Hey Oli, ich glaube, wir sind da. Hey, heute zusammen, willkommen zum ersten Schweizer Fischer-Podcast. Fischverrückt! Ja Mann, auch von meiner Seite ein herzliches Willkommen. Und das Mal haben wir wieder einen Gast, den wir eigentlich mal so halb bei uns hatten, würde ich sagen. Ja, aber wir wollen euch noch ein bisschen auf die Folter spannen. Genau. Wir haben nämlich noch den Rückblick von der letzten Episode. Hey Nico, und da an dieser Stelle will ich gerne mal schnell etwas korrigieren. Ich habe letztes Mal ein bisschen einen Seich verzapft, habe ich Ja, gemerkt. ist klar. Nein, ich Du hast doch bestätigt, ich habe keine Ahnung, um was es geht. Nein, ich habe doch letztes Mal gesagt, hey, es war ein bisschen rückläufig gewesen, unser Podcast, es hören nicht mehr so stimmt, viele Leute. Stimmt. Und ja, zu dieser Zeit mag das so gewesen sein. Vielleicht die einen, ich mache das glaube ich auch so. Ich spare mir die Folge ein bisschen auf, dass ich, wenn ich weiss, hey, ich habe lange Autofahrten, dass ich dann wieder reinhören kann. Und nein, wir haben keinen Rücklauf, also es ist eher steigend. Unsere Folgen, wir haben jetzt sogar in der letzten, vom letzten Jahr sind schon die einen über 1000. Ja, voll. Und voll. so im Schnitt würde ich sagen, wir schaffen die 800. Also das Ziel von diesem Jahr, denke ich, 1000 Hörer zu haben, das schaffen wir hoffentlich. Und was ich an dieser Stelle noch einwerfen will, ist, wir haben mehr Folgen als Hecht und Barsch mit Köpfen mit Nägeln. Ohne Scheiß. Ja, Mann. Wir sind jetzt aktuell an der 32. Folge, wenn ich es richtig im Kopf Ja, habe. das stimmt, ja. Hecht und Barsch hat 29. Überholt. Jawohl. Hast du mal geschaut, wie viele Leute das uns überhaupt folgen? Ob wir mehr Follower haben oder das so? habe ich jetzt nicht geschaut, aber auch an dieser Stelle nochmal der Aufruf. Ja, ich glaube, es unbedingt. ist immer nach wie vor so, dass mehr Leute uns hören und uns nicht folgen. Also unbedingt, wenn euch der Podcast gefällt, auch auf Folgen drücken, Glocke Ja. aktivieren, dann sind ihr auch gerade immer informiert, wenn eine neue Folge rauskommt. Hey, genau. Ich finde es im Fall auch gerade nicht, wie viele das uns folgen, ehrlich gesagt. Ich kann es nicht mal sagen. Ich kann es wirklich Hey, nicht auf sagen. die Schnelle hätte ich das auch nicht. Aber das können wir sicher mal aufs nächste Mal recherchieren. Ja, Ich glaube, das nächste Mal haben wir diese klassische Oli-Nico-Folge, wenn ich mich nicht alles ja, ich täusche. glaube es, ja. Und dann könnten wir ja mal so ein bisschen die Können wir Zahlen die Zahlen, vorlesen. Ja, genau, voll. die Zahlen ein bisschen biegen, genau. Perfekt. Ja, hey, und dann haben wir noch das Gewinnspiel gehabt. Oh ja, und die Kommentare sind so richtig abgegangen die letzten 2 Wochen. Ich glaube, das war die meist kommentierteste Folge gewesen bis jetzt. Ja, es geht auch Nein, mit der stimmt Lamelli, nicht, oder? Nicht ganz. Das Jubiläum ist noch ein bisschen mehr kommentiert worden. Das Jubiläum ist bis heute noch ein bisschen mehr kommentiert worden, aber wir haben schon extrem viele Kommentare gehabt im Verhältnis. Ja. Also, mega cool, mega cool. Die 10 Lamelli oder das Lamelli-Set, genau. Und wer gewonnen hat, sagt euch unser Gast in einem ganz speziellen Dialekt. Also, gewonnen hat der Zweifelsohn. Er darf sich per E-Mail mit der Auswahl von seinen 10 ausgesuchten Lamelli BIM Fönsi melden. Einmal bitte am Fönsi schreiben und sie können sich dort melden für eure Grösse, Farbe, Modell und. Stark, stark. Bravo. Danke vielmals für den Basler Akzent mit noch so halt sonst ein bisschen vermischt. Aber danke vielmals. Ja, der Zweifelsohn. Let's go. Meld dich beim Fönsi und Voll beim gut. Fonso und hau rein mit diesen Lamelli. Hey, auch an dieser Stelle möchte ich alle vertrösten. Danke, habt ihr gleich mitgemacht. Das sind mega viele Kommentare gewesen. Ein riesen Interesse an dem Lamelli. Ich glaube, überall verfügbar, wenn ihr halt selber holen. Genau. Perfekt. Hey, und was wir noch ganz vergessen haben, ist das Obligate. Oh ja. Das Mal haben wir halt nur eins zum Aufmachen. Aber Sagst du auch noch warum? ja, das sage ich dann nachher. Das kann unser Gast dann selber sagen. Okay, cheers. Cheers zusammen. Hat eigentlich der Gast Bier mitgebracht? Ja. Guten Gast können wir wieder einladen. Ja, definitiv. Er hat aber wahrscheinlich nur mitgebracht, weil er letztes Mal kleine bekommen hat. Gut, also. Dann würde ich sagen, hast du noch etwas? Nein, das ist Also, alles zu der letzten ja, Episode. Dann gehen wir noch mal weiter und dann kommen wir nämlich zu der Vorstellung von unserem Gast. Aber, Aber vorher, heute ist noch etwas Spezielles. Wir haben nämlich nicht nur einen Gast da, nein, wir haben auch den Roman, ihr seht ihn nicht, aber wir sehen ihn alle, von NF4. hallo Hoi Roman!
Sie sind aufstrebende junge Firma, die Werbevideos macht, Videos allgemein. Und sie haben mich angefragt, sie machen, ihr Slogan ist «Dream or make it real». Und zu denen machen sie verschiedene Porträts zu Leuten. Und sie haben mich angefragt, ob sie mich da begleiten beim Fischen. Und darum habe ich gesagt, hey, der Podcast ist ja das Hobby im Hobby. Wäre doch cool, wenn sie auch da sind. Und er wird heute ein bisschen Filmmaterial drehen. Darum ist auch noch der Roman heute da, nebst unserem Gast. Willkommen, Roman. Hey, also, das heisst, alle, die das sehen wollen, was er macht, folgen bei Insta, TikTok und Facebook bei N4 Media House. Also NF4 Media House. Genau. NF4 Media House. Ja, da die Empfehlung an alle grossen Firmen, wenn ihr braucht irgendeine Werbevideos oder so. Gesi. Ja. Gesi. Genau, zum Beispiel. Gesi, Ralf. Unbedingt, fördert da 2 junge, coole Jungs, die das mega gut machen. Dann würde ich sagen, kommen wir zu unserer Kernvorstellung. Jawohl, ja, voll. Tun wir doch mal unseren Gast vorstellen. Let's go. Liebe Fischverrückt-Community, unser Gast war schon mal, sagen wir mal, so halb bei uns gewesen. Unglaublich. Er spielt sehr gern mit dem Feuer. Könnte Polizei sein dort. Wir sind da gerade in der 20er-Zone, etwa mit 40 unterwegs. Wir müssen ein bisschen schauen. Ihr kennt ihn vor allem durch die Facebook-Gruppe Zürich fischt. Und da habe ich im Fall alles nicht. Aber auch beim Frauenfußball schaut er gern zu. Aber könnt ihr es im Fernsehen schauen? Wir sind einfach alles Cäsiaffen. Aber nicht zuletzt ist er immer mit dem Aschi unterwegs. In dem Fall muss ich ein Röckchen anlegen, ohne Schlüpfer drunter. Dass der ein bisschen die Eier in den Nacken drücken kann. Zusammen mit dem Martin Gamper fischt er auch an der Predator Tour 2025. Gut, ich bin auch nicht der Einzige, der versagt hat auf dem Boot. Ich glaube, du bist ja auch dabei gewesen. Er ist ein totaler Abu-Fan und da steht er dazu. Ja, danke. Hecht ist sein Spezialgebiet. Mega geiles 51-Regelung gehabt. Fischen im Ausland ist nicht gerade sein Spezialgebiet, aber er schlägt sich so durch. Ja, wir geben alles. Ob warm oder kalt, er findet immer etwas zum Jammern. Es ist einfach zu heiß. Es ist brutal heiß. Liebe Fischverrückt-Community, begrüßen mit uns am dritten Mikrofon der einzigartige, hechtfischende Felchenfischer, der Thomas Geier. Yes, willkommen, Herr Geier. Danke vielmals, Nico, für die schöne Vorstellung. Sie passen eigentlich relativ gut zu mir. Das allererste, was ich machen muss, ist, ich grüße den Dani und jetzt schnüre ich die ganze Stunde nicht mehr über dich. Ich habe das versprochen. Wow. Welcher Dani oder Matt? Ja, welchen echt? Natürlich. Ja, Ja, selbstverständlich. Ja. Weil wir sind ja fischen am 1. Mai, gell? also der Dani und ich? Ja. Nein. Bist du nicht auf dem Bötli gewesen? Nein, dann? nein, nein. Bist du erst später gegangen? Ich bin erst später nachher gegangen, am okay. 2. Ja, gut. oder am 3. Aber wir danken unserer Quelle für die vielen Sprachmemos von selbstverständlich. Geier. Ja. Kann man jemanden vorstellen. Ich hätte noch eine gehabt von einer anderen Quelle. Schade, hat er die nicht geschickt, aber ja, es ist... Es war irgendwie lustig, als die Leute erfahren haben, dass du bei uns im Podcast kommst. Die Sprachmemos sind einfach reingeflogen. Einfach per Zufall. Ich habe sind 2 Nasen gefragt und ich habe von 10 Leuten Sprachmemos Ja, bekommen. das kann ich mir gut vorstellen. Gut. Also irgendwie wollen die dich alle in die Pfanne hauen. Ja, es ist halt so, wir haben natürlich jetzt die Community seit Jahren, Zürich fischt und. Und wir sind relativ locker drauf, also wissen ihr beide. Und wir haben schon geschaut, dass wir den einen oder den anderen mal in die Pfanne hauen kann. Und da würde ich selber natürlich sehr gerne auch in die Pfanne hauen. Das kann ich durchaus verstehen. Ja. Kann ich durchaus verstehen. Aber hey, Geier, schön bist du da. Für Hey, alle, schön schaffst du es ohne die bessere Hälfte. ja, das kommen. muss auch gesagt sein, genau. Also Und habe ihn ich hoffe, vorhin du noch verratest gesehen. heute alle Spots. Ich habe ihn vorhin noch gesehen, er hat noch gefragt, soll ich mitkommen? Dann habe ich gesagt, Aschi, heute schaffe ich es einmal ohne dich. Er wäre gerne mitgekommen, aber er ist noch an einer Geburtstagsparty. Darum, ja, heute Okay. halt einmal ohne Aschi. Ja, schade. Aber hey Aschi, ich bin überzeugt, du hörst den Podcast auch. Du darfst gerne irgendwie einen coolen Kommentar, du darfst einen dummen Kommentar schreiben. Wir können dann überlegen, ob wir ihn freigeben oder nicht. Genau, genau. Ich habe dich auch lieb, Aschi. Ja gut, dann gehen wir in die dritte Rubrik. Meine Woche, deine Woche.
Jetzt kommt mir gerade in den Sinn, ich glaube, ich habe am Geier das Dings wieder mal nicht geschickt. Aber er ist schon mal da gewesen, Er ist schon mal da gewesen, er hört fleissig unseren Podcast, ja, er weiss, was unsere Rubriken sind. Ja. Genau, und dann würde ich sagen, geben wir doch dem Gast gerade das erste Wort, was das angeht. Geier, wie war deine Woche gewesen? Also meine Woche ist relativ geschmeidig im Moment, weil ich habe Gesundheit, ich bin ein bisschen angetatscht und ich muss ein bisschen Medikamente nehmen, ein bisschen auf mein Herz schauen und auch hören. Und ich bin gestern bin ich schnell am Katzensee gsi, ganz allein für mich. Ein paar Stündchen habe ich es probiert, wie es geht, wie es läuft. Ist gut gelaufen. Vor allem gerudert habe ich, in die Weltgeschichte rausgeschaut, habe Zeit genossen, einfach mal für mich alleine. Und darum muss ich sagen, für mich war es richtig ein cooler, schöner Tag gewesen. Und es war relativ eine kurze Woche gewesen. Doch, ich könnte euch noch eine Geschichte erzählen von dieser Woche. Ja. Wir hatten noch mit der Shania einen kleinen Einsatz gehabt. Und zwar ist sie mit einem Kollegen zusammen und mit der Mutter und mit der Schwester ist sie im Eigi raus in Wettingen. Hat sich dann etwa so 7:30, 8 verabschiedet dort und hat gesagt, ja, du weisst, wir gehen jetzt da noch schnell ein bisschen schauen. Es ist dann einfach so wie gekommen, Polizeieinsatz mit 20 Nasen dort und Helikoptereinsatz haben wir gehabt. Bis am Morgen um 3. Am Morgen um 3 haben wir sie wieder gefunden. Ich glaube, ich bin noch nie so happy gewesen, meine Tochter wieder zu sehen. Ich war auch nicht verrückt gewesen. Es ist blöd gegangen. Sie haben sich verlaufen. Sie haben den Weg nicht mehr gefunden. Und ja, es war eine schöne Anfangswoche gewesen, würde ich sagen. Ja, herrlich, herrlich. Ja. Nichts lieber als das, wenn sich das eigene Kind verläuft. Oder? Genau, Deine genau. Tochter wird in dem Fall nicht getrackt über eine Uhr, wie das alle anderen Eltern sonst machen. Sie hat iPhone, ich Android, das geht scheinbar nicht. Nein, das Scheiße. geht nicht. Oder? Das geht nicht. Nein, ausser du tust dir einen iCloud-Account einrichten im Web. Los jetzt iCloud, keine Ahnung. Du musst halt im Web auf apple.com oder auf iCloud.com und dann kannst du dort ein iCloud. Wir haben das auch, wir haben das Thema auch. Okay. Sina hat ich habe iPhone, Sina hat Samsung. Ja. Und ihren Schlüssel zum Beispiel habe ich tracked mit so einem ja, wie ein AirTag eigentlich, einfach nicht von Apple. Ja. Und wenn sie ihren Schlüssel verliert, kann ich nachschauen, wo der ist. Okay, das Oder? ist Und ansonsten clever, kann ja. sie natürlich dann auf iCloud.com, ich kann ihr ein Passwort schicken und dann kann sie sich dort einloggen und dementsprechend auch den Schlüssel wieder finden. Das ist halt so. Ist, Tochter ist ein Thema, wer ich natürlich immer trecke, ist meine Frau. Die wird einfach treckt. Sie weiss es zwar nicht, ich hoffe, sie hört den Podcast nicht. Also trackt oder trackt? Nein, ich habe einfach so viele Kollegen in Wettingen, die mir immer Bescheid geben, wo sie ist. Das ist auch wichtig. Ja, das ist auch gut. Das ist auch gut. wichtig. Das ist Hey, aber wichtig. sind wir froh, ist deine Tochter wieder Es ist vorgekommen alles und alles gut. okay? Es ist okay, genau. Und ja. Okay. Das blüht uns noch, Nico. Das Ja, hör blüht auf, uns noch. hör auf. Er wird nicht so wie ich, das weiss ich. Das hat er mir versprochen, als er rausgekommen ist. Sein erster Brüder war, Papi, ich will nicht so wie du. Ich sehe, das ist gut. Super, das nehmen wir. Ja, dann Ja. hast du ein bisschen einen Schockmoment gehabt. Ja, es war recht schockig gewesen, vor allem so ab 9:30, wo dann die Polizei eingeschaltet worden ist. Hast du die Polizei eingeschaltet? Also, Es sind ja meine Tochter und der Bub ist zusammen gewesen, und der Roschat ist dann, dem seine Mami hat dann um 9:30 gesagt, ja du, wir müssen die Polizei einschalten. Und dann haben wir natürlich gesagt, ja, jetzt ist genug, weil ich bin dann durch den ganzen Wald durchgefahren dort, alle 200 Meter angehalten und schon, nein, ja, Roschat, habe ich rausgerufen. Und wir sind bis auf Ottelfingen dann gefahren. ja, leck du mir. Von Wettingen durch den ganzen Wald. Ich kenne jetzt den Wald dort recht gut. Hat es irgendwie einen Weiher zum Fischen dort? Es hat noch einen Weiher gehabt, ja, aber den habe ich einfach ignoriert. Ja, klar. Den kannst du immer noch einen. Genau, aber es ist wirklich, es ist eine harte Zeit, vor allem so ab Morgen, das ist dann die Polizei auch zu uns heimgekommen. Sie haben dann auch noch Sachen von ihr mitgenommen, wie Decke, Nachtdecke von ihr, Schuhe, der iPad, den sie immer in der Hand hat. Sind sie mit den Hunden los? Und dann sind sie mit den Hunden und der eine von, es sind 2 Teams, glaube ich, mit Hunden. Der eine hat sie dann wirklich gefunden Stark, krass, ja. im Ding raus. Ja. Nochmal an dieser Stelle danke vielmals
Polizei Baden. Es war ein Hammer. Ich habe mega Freude gehabt. Ich glaube, es ist wirklich alles abgefallen. Meine Frau und ich sind dann auch noch in den Arm gelegen, haben brüllt und Ja, eben haben sie wieder. jedes Szenario Ja. aus. Hey, hör auf. Ja, also meine Frau war ein bisschen pessimistischer gewesen, hat schon gesagt, ja, da ist etwas passiert. Ich bin ein bisschen der optimistischer gewesen und habe gesagt, nein, die sind irgendwo in einer Hütte und. Und genau so ist es dann gewesen. Sie sind dann dort in einer Hütte gewesen und haben dort gewartet, haben dann auch Wölfe gesehen und sie hat dann ein paar Geschichten natürlich erzählt. Aber mal eine andere Frage geschwind. Sie hat ein Handy. Akku war leer gewesen. Scheiße. Und sonst hat niemand ein Handy gehabt, das Der andere hatte kein Handy dabei gehabt und nur die Shania. Und sie hat mir um 7:30 schon gesagt, ich habe etwa 10% knapp Akku und dann haben wir schon gewusst, es wird knapp, und wir haben nicht gewusst, was ist damit. An alle Eltern da draussen, löscht TikTok, löscht Instagram, löscht alle Social Media Apps, Snapchat, egal, dass euch ein Kind genug Akku hat, um in so einer Situation können telefonieren. Unbedingt. Ja, es ist der Hammer gewesen. Es ist gut ausgegangen und wir sind mega froh. Und, das Ja, wäre mega auch- clever. Ey, sie sind ja nicht irgendwo blöd in der Gewaltgeschichte rumgelaufen. Sie sind einfach irgendwo her und gesagt, wir bleiben da. Eigentlich Genau. das Beste, Ja, was wir aber können machen. Die Limit ist ja gleich auch noch näher, weißt du? Ja, Das ist ja das es andere, ist und schon, der Malst es ist schon natürlich weiter oben. Es ist Okay. schon viel weiter oben gewesen. Ein Bauer, den ich kenne, der Walti, der wohnt auch in der Nähe. Sie haben nicht einmal den Weg dorthin gefunden. Ja. Oder? Ja. Und es ist... Ja, der Wald wird sie wahrscheinlich lange nicht mehr Der betreten. Wald, also im Moment ist sie Anti-Wald. Ja, kann ich verstehen. Ja. Ja. Aber gut haben sie gefunden. Hey. Genau. Also, wow, Holz Das so ist so, meine Woche. Deine Woche. Ja, Fischen? Habe ich genug, eben Fischen, Katzensee. Hast du etwas gefangen? Gestern schnell, ich habe 4 Hecht gehabt, ja. Gemetert? ich habe- Wie? Meterli gehabt? Nein, im Katzensee ist zwar auch im PB, einer von meinen Schweizer PB lang gewesen, 1,19 Meter. Wow. Das war aber irgendwie vor 20, 30 Jahren gewesen, noch mit dem Kneubühler. Klassisch, ja. Klassisch alt, ja. Und im Katzensee ist es so, im Moment kann man nur im Unteren fischen, also dort, wo die Body ist. Der Ober ist noch gesperrt. Genau, das ist bis zum 1. Juli, jetzt neu, seit diesem Jahr, ist er gesperrt wegen der Vögelschützen, wegen dem Vogelschutz, oder? Und du machst das wirklich mit Massen machen. Also, es kann sein, ich habe schon mit Kollegen wirklich 20 Hecht gefangen dort. Der grösste vielleicht 70, 80, aber es macht halt Spass. Ja, oder? hast Es macht Frequenz, Spass. ja. Hast Frequenz Ja, ja. dort, ja. Ja, auf der Katzensee können wir ja dann später noch sprechen. Können wir später sprechen. Genau. Sehr schön. Oli? Jo. Hast du noch etwas? Sorry, hast du noch etwas? zu Nein, erzählen? ich Er hat eine habe... turbulente Ich Woche habe gehabt. Ja, sehr, in ja, dem also- schon recht turbulent ja, gehabt. ja. Oli, let's Hey, go. ich bin ja über meinen Geburtstag noch im Tessin gewesen. Ja, Dort ey, schnell ein bisschen... wer hat dir alles gratuliert? Niemand. Doch, der Gesi. Wow. Der Gesi. Ja, ich auch. Ja, aber Aber von sonst von dir von habe ich auch andere Erwartungen. Kennen uns ein bisschen länger Welches als alle Datum anderen. ist das Ja. jetzt? Das Datum? Letzten Sonntag. Letzten am 11. Sonntag. Mai. Also, du hast auch am 11. Mai Geburtstag. Wieso auch? Also, ich erzähle dir nur schnell eine kleine Story. Nebenbei, mein Chef, mein Big Boss hat am 11. Mai. Und ich glaube, meine Frau hat auch am 11. Mai Geburtstag. Also werde ich deinen Geburtstag jetzt sicher nie mehr Du vergessen. glaubst, deine Frau hat. Ja, Okay. bei uns ist halt... Nein, sie hat am 11. Sie hat am 11. Mai, sie ist jetzt 21 geworden am 11. Mai. Wow, super geil, gut gemacht. Zum zweiten Mal. Genau. Und nein, 11. Mai kann man merken. Sehr gut. Ja, ich bin jetzt schnell ein bisschen in die Pech rein, zweimal. Ja, leider die 40er lässt immer noch auf sich warten, aber ich habe sie gespuckt, ich depp. Es war hinter einem grossen Stein, es war noch unter Spül. Und irgendwie habe ich gesehen, dass Manu zu laufen kommt, dann habe ich so gewunken, einen Schritt gemacht und gesehen, wie sie unten Feuer fitzt. Scheisse, Würmi. Ja, aber dafür Gut gemacht, Manu, toll. Dafür hat es mega, also es hat dafür so schöne 25er, 30er, Ja, das ist schön. ganz schöne viele Schön Forellen gezeichnet, gegeben, nehme ich an. Ja, ja, oder? im Tessin ist halt... Wunderschön. Ja, dort sind sie halt noch so natürlich, Ja. gell, da weisst du noch, Ja. dass nicht irgendwo... Noch rote Pünktliche Ja, Schwanzflüsse ja. Ja, rein voll. und Ja, richtig herrlich. geile. Mega krass. Herrlich, Ja. herrlich für einen Forellenfisch. Ja, ja. Da kannst du nicht mitreden. Nein. Nico. Hey, dann bin ich noch am Zürichsee gewesen. Schon wieder? Letzten Samstag. Was, ja, schon wieder. Also mit dir ist auch schon ein Zeitchen her. Das Mal ist es aber besser gelaufen als letztes Mal. Okay. Also eigentlich haben wir auch wollen Hecht fischen und der Dima hat gefunden, ach komm, wir nehmen einfach noch Barschrute mit. Weißt du, man weiss ja nie und so.
Und dann, ja, Hecht haben wir dann keine gefunden, komm, jetzt sind wir einfach mal ein bisschen Barschfische aus Jux so. Und es ist gelaufen, hey, wir haben keine unter 30 gefangen. Stark. Sind wir am Morgen gewesen? Nein, wir sind eben erst auf den Nachmittag gegangen. Wir haben mal eine Mini-Version vom Fischen gemacht, nicht früh aufstehen. Ein bisschen später gehen, dafür in einen kleinen Abend reinfischen und dann wirklich so kurz vor Sonnenuntergang ist dann wirklich die Ich Party bin auch losgegangen. eher so angehaucht. Ja. Anfangssaison eben, mehr Mai, Juni so, Die Abendstunde. eher die Abendstunden und unter dem Tag. Ja. Und Habe ich dann- schon ein paar Mal gehört untertags. Ja. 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 Vor allem am Zürichsee. Ja. Ich habe auch Züsi 2 so. Untertagskanäle, Ja. die sind schon verrückt worden neben mir, Oh. aber ist wenigstens am Abend nachher noch gegangen. Und nachher dann erst, wenn dann wirklich Sommer, Herbst ist, dann musst du morgen um 4, 5 Ja, musst du genau. am Spot sein. Am Bürkliplatz am besten. Bürkliplatz, genau. Schiffsteg 3 oder wie viel? Nein, Pfeiler 1. Ah, Pfeiler 1, ja, excuse. Und immer den USP Shrimp nehmen. Danke, Da Naschi. Da haben wir andere. Ja, also ich Geheimwaffe. kenne im Fall auch einen guten Köder, der am Zürichsee dort am Bürkliplatz läuft. Aber ich weiss nicht mehr. Die Farbe ist, glaube ich, so Melon etwas. Den Köder weiss ich nicht mehr. Ich habe noch einen vom Jäger. Ja, ist nicht Jäger. Ich habe Jägerchatter, da bin ich mit dem Sedi, Hoi Sedi, gsi. Ja, ich habe ihn abgetrocknet. Seti, schreib etwas Lustiges, wenn du den Podcast Nein, hörst. nein, schreib nichts. Nein, also Chatter im Sommer so, einfach von Grund runterlassen, aufziehen, irgendwo Zwischenwasser am Grund, je nachdem, was es gerade hockt, haben wir jetzt gute Erfahrungen Okay, gemacht. ja. Ja. Aber es gibt eben, wenn man den Albert fragt, mit seinem Carolina oder mit seinem Texas oder da, du fängst ihn irgendwie Ja, ja. schon. am Ja, ja, Ziel, täglich oder? fängst, Ja, täglich fängst, die das ist fängst. es. Ja, und schlussendlich ist es einfach das, was du vertraust, oder? Es Das ist so. sowieso. Es Das ist ist der beste Köder. Nicht immer Vertrauensköder. 100 Mal wechseln. Ja. Ich habe jetzt am 1. Mai habe ich irgendwie, glaube einmal oder zweimal den Köder gewechselt. Du hast den einen ganzen schönen Tag. Hecht dort gehabt. mit dem- Meter 17. Gell? Ja. Meter 17 mit dem Arschwanden, jawohl. Genau. Nein, der ist richtig geil reingekommen. Der ist heftig reingekommen. Kurz vor dem Boot ist er draufgeschossen. Geil. Und 19 Schätis, also nichts Verrücktes, oder? Also auch nicht irgendwie riesen Klöben fischen, oder? Also man kann wirklich Normal fischen. normal, Ja. genau. Nice. Ja, und es ist nicht mehr Spezielles. Diese Woche haben wir noch den ersten Teamcall mit Fish Explorer. Mit dem Team bin ich auch sehr gespannt. Themen sind bekannt. Darf ich leider noch nichts da droppen, vielleicht beim nächsten Podcast. Ja, das ist halt so ein bisschen... Ja, bei mir, meine Woche ist, eigentlich, wenn du so schaust, mega fischlastig gewesen. Sorry an meine Frau, sie ist, Schon wieder, die ja, Arme. schau, ich habe gesagt, im Mai ist sie alleinerziehend. Ich bin, ja, nein, ich bin viel fischen, ja, aber es flaut jetzt ein bisschen ab langsam, es ist gut. Ich bin jetzt am letzten Montag, bin ich das letzte Mal gewesen für diesen Monat, das ist okay. Jetzt, wo die Egli kommen. Ja, ich bin doch kein Egli-Fischer, das weisst du. Für den Monat? Wirklich für Ja, den für Monat? den- ja. Bis Mai ist gelaufen für dich? Ja, Okay. ja. Außer mal so spontan, vielleicht in einer halben Stunde oder 3 oder so, wenn überhaupt, wenn es zulässt. Aber ja, das ist... Ich bin am Züsi bin ich gsi. Am Abend sind wir raus mit dem Scope. Also am Abend, wir haben eigentlich zuerst gedacht, wir gehen ein bisschen Egli fischen noch. Du? Ja, ich, wo Hechtfischer bin, wo kein Egli-Fischer bin. Aber ja, es hat dann gut gewindet. Wir sind in Wollishofen sind wir rein und da steht gerade das Plateau und da haben wir es dort probiert. Gerade raus Ja, und also dann wirklich, links. also ja. wirklich jeder Ja, Bootspot. ja. Der Spot, wo jeder Bootsfischer Ja, ja. hingeht. Wir haben nichts gehabt dort. Wir haben ein bisschen etwas gesehen auf dem Scope. Wir haben es doch eingeschaltet, um ein bisschen zu schauen, es sind Zoomen und dann haben wir es ein bisschen angefischt, einfach rausgerührt und ein bisschen das Plateau gerührt. Aber es hat so viel Wind gehabt, es war nicht so lässig gewesen. Der Wind hat aber dann abgeflaut und dann sind wir noch pelagen. Ein bisschen ins Dunkle rein. Ich weiss nicht, wie ich das geschafft habe. Ich habe wieder eine Route geschlissen. Sakura das mal. Das gibt es nicht. Ich schließe so viele Routen beim Pelagen. Ich glaube, wüsste nicht, wenn ich meine letzte Route Ja, geschlossen gell, es habe. war ein bisschen blöd gewesen. Es ist ein bisschen dumm gelaufen. Mit dem Oli auch schon dort, wo ich den einen Biss verkackt habe, habe ich die Route auch so weit oben gehabt. Und jetzt da auch wieder, ich kann sie wieder über den Geber rübernehmen, weil mit dem Wind hat es so ein bisschen gedriftet. Ja. Und dann habe ich gesehen, wie der Fisch nachkommt, hat dann den Geber ein bisschen gerichtet, hat dann mit der Route auch noch gegenrichten und dann habe ich sie oben gehabt und dann hat er gebissen und dann habe ich angeschlagen und dann ist er gehangen und dann habe ich nochmal angeschlagen. Und der hat es Komisch. knack gemacht, aber... Komisch. Ich habe noch eine Ersatzspitze zum Glück zu dieser Route, weil das Handteil ist mal kaputt gewesen. Und
ja, jetzt ist es, jetzt gibt es eine neue Spitze. Ist die dritte Route jetzt mittlerweile vom pelagischen Fisch innerhalb von 2 Jahren. Ja, komisch. Ja. Zuerst ein Abu. Komisch. Abu Vendetta. Das kann eigentlich nicht passieren. Nein, das kann eigentlich nicht passieren. Habe ich schon Ausser gedacht, man dass du sagst. Ja, gell. Ich bin nicht der, der zimperlich mit diesen Routen umgeht. Also, bei mir, ich habe die Route prinzipiell immer im Kofferraum. Also, ja, das ist eben das ist halt, ich habe sie schon zusammengeklappt, aber ja, und auch wenn ich sie halt ablege. Ich bin nicht der, der die Route schön säuferli mit dem weißen Tüchlein dort schön hinlegt, sondern ich lege sie halt ab, wie man sie ableitet. Und also Routenschutz, Rollenschutz und so, nichts drüber, einfach die Routen rein. Ja, genau. Das ist vielleicht ein bisschen das Manko. Ja. Ist Gut, vielleicht hast du auch keine Evergreen-Routen? Nein, darum ist so ein bisschen die teuerste Route, die ich je gekauft habe, hat mich 150 Stutz gekostet. Das war die teuerste. Ja. Das war die absolute teuerste. Klar, ich habe dementsprechend auch Konditionen. Zum Glück, sonst würde ich mir auch eine Route für 150 Stutz, wäre sie nur halb so viel. Ja, ist gleich. Ja, aber easy. Ich habe wieder meine alte Westin W3, meine Big Bait. Big Bait Route von der Westin wieder vorgenommen. Dort habe ich mal einen Spitzenring ersetzt, weil die Spitze mal abgebrochen war. Ich habe den Kofferraum mal zugemacht. Kennt, glaube ich, fast jeder draussen. Und ich habe einen Kilis Handteile kürzen lassen. Das ist eigentlich eine ganz geile Route zum Pelagen. Das ist wirklich ein Laserstock. Das ist geil, Mann. Habe ich die mitgenommen und ja, jetzt habe ich wenigstens wieder einen. Genau. Aber wir haben dann doch noch Hecht gefangen. Sie ist aber Grösse? Meter, nein, 80, nein, 80 so. Ja, Meter, Okay. Meter 82. Ah, Meter 2. Nein, es ist nichts spektakuläres. Einfach ein Nein, es sind Okay-Fisch, Untermeter gewesen. Also es ist mehr so ein bisschen, ich bin mit einem raus, der noch nie ist, scopen. Ich habe gesagt, hey, komm, wenn du schon Scope hast, dann gehen wir mal. Ich kann dir mal sagen, er hat mir eben gesagt, er sieht keine grossen Fische auf dem Scope. Ich habe gesagt, gut. Dann haben wir es angelassen und nachher war mal der erste Down-Modus drin gewesen. Auf 7 Meter. Da habe ich gefunden, okay, so würde ich auch kein grosser Fisch sehen. Easy. Da habe ich mal den Forward-Modus hier. Da haben wir dann die ersten grossen Fische gesehen. Da hat er mich ungläubig angeschaut und gesagt, was? Jetzt bist du mal einmal da. Was hast du alles eingestellt? Hast du mir jetzt Fisch drauf gemacht? Also Geberstangen zum Drehen und genau. Das hat er gehabt. 30, 40 Meter führen und vielleicht Demo-Version noch rausnehmen. Vielleicht genau. Demo-Version. Also, weißt, er hat ein Setup, er hat ein GPS-Map. Ja. Ein 12 Zoll, wenn es mir recht ist. Ein gutes Gerät. Ein gutes Gerät. Und er hat den LVS 34 Geber, also der neuere Geber. Weißt du, wirklich, also eigentlich gut ausgerüstete Kette der Geberstange, Kaiser Edelstahl. Auch gut aus meiner Sicht. Ja, aber halt einfach, wenn du nicht weißt, wie du damit umgehst, es ist halt einfach das Pelagen mit dem Live-Scope. Es kumpelt der Fisch nicht einfach ins Boot. Es ist halt einfach so. Also auch wenn du kannst belagen. Auch wenn du es kannst, gibt es Schneidertage. Ja, es gibt Boot. einfach Schneidertage. Das ist halt Genau, normal so. Genau. Aber, ja. Bin dann auf den Greifensee gegangen. Ein bisschen später. Also später in der Woche. Und dort bin ich am Morgen um 5 Uhr mit dem Luca, mit dem Swiss Perch Fischer, bin ich am Greifensee gewesen, bis um 11 Uhr. Und ich hatte auf Swimbait meinen ersten Hecht gehabt. Ja, auf dem Sakura Swimbait im Fire Tiger Design. Hat geil eingepollt, aber, und jetzt kommt eben das grosse Aber, der Pain ist, ich habe das sich verloren, weil die Schnur ist gerissen. Gut, dann reden wir in dem Fall nicht mehr weiter. Ja, verloren ist verloren. Ja, es ist brutal schade. Ich habe mich so gefreut, Mann. Zählt in dem Fall nicht? Was? Zählt nicht. Richtig, nein, es zählt nicht. Ich Vorfach nicht angelangt in dem Nein, kein Leader-Touch, nichts. Nein, es zählt nicht. Nein, nicht. Zero Points. Zählt nicht. Zero Points. Nein, vergiss es. Aber das Why Gute- bis jetzt noch Punktabzug bekommen? Nein, und Ja. Zeitstrafe. Ja. Nein, es ist nicht, er hat es nicht abgebissen, es ist ein Schnurbruch. Schnurbruch gibt keine Zeitstrafe. Okay. Es ist so, der Fisch ist nachher noch einmal aufgekommen, die Oberfläche. Also ich habe ihn gefangen mit dem Swimbait halt, ohne Gewicht, also eigentlich shallow, wenn du so willst, irgendwie einen halben Meter. Und der Fisch ist nachher raufgekommen und er hat den Swimbait abgeschüttelt. Wir haben es auf dem Scope haben wir gesehen, wie er wieder runtergeht. Und der Köder auf der Oberfläche war, aber es ist ein Slow Sinking halt und ich habe dann auch nicht gerudert, aber den Köder leider nicht mehr verwutscht, habe noch gesehen, runtergehen. Ja, schade. Hätten gerne wieder gehabt, aber wenigstens hat er den Köder raus gehabt, das ist mir schon mal wichtig. Das ist schon mal gut, ja. ja. Und ich fische ohne Wiederhaken, genau aus dem Grund unter anderem, ist halt einfach... Also, man fischt eigentlich auch generell ohne es Wiederhaken. gibt, Also so Drilling, es gibt so viele, die mit Wiederhaken fischen. immer noch. Wir haben auch eine Studie mal gehabt in dem Podcast im C&R, in der C&R-Episode, dass die Hechte in Kanada oder Nordamerika umeinander, dass die bestückt worden sind mit Drilling, mit Wiederhaken. Und die haben die 98%, sind es glaube ich 96%, haben es rausgebracht. Also sie bringen sie im Schlund hin. Ja, sie bringen es raus, Sie aber es ist wieder gleich. raus, Es ist ja. trotzdem, Nein, es ist muss einfach, nicht sein. nein, es muss nicht sein. Du machst so viel kaputt. Und, aber das ist ein anderes Thema. Genau.
Hey, dann habe ich meinen Anhänger umgebaut, ich habe noch Rollendraht da, ich kann jetzt alleine ein- und auswassern, ohne irgendwie, dass mir jemand muss helfen muss beim Ziehen oder rausziehen. Sondern kannst wirklich, habe ich gefunden, den Luxus gönne ich mir. Ich habe eine Seilwinde, die ich das Boot reinziehen kann. Habe ich auch gestern wieder gebraucht auf dem Greifensee. Es ist super gut gegangen. Ich habe wirklich einfach Es ist angenehm, ja. Viel angenehmer. Das sehe ich bei Martin im Boot. Der Martin, mit dem, wo ich PT fische, der hat einen Pega-Trailer und er hat ja grosses Fetzboot, oder? Ich denke jedes Mal, es ist so angenehm, wenn du einen guten Trailer hast. Hey, aber So geil. Einfach, er hat eine Seilwinde dran, elektrische. ja. Also sogar elektrisch, das ist ja Genau, geil. wir sind ein richtig eingespielter Fang, oder? Er steigt aus, der geht vorne an den Trailer, ich gehe zum Boot hin und nachher hängen wir an, Tag anziehen. Es ist wirklich Ja, es ist herrlich. geil. Es ist Das ist Gold geil. wert. Ein rechter Absolut. Trailer ist Gold wert. Ja, Nicht so wie definitiv. beim Aschwanden. Gell, Aschwanden? Gut, als ich mit dem Big Fish das Bild Eingewassert hatte, Ja. also von dem her ist okay, Nein, jetzt sind es wir auch sexy. Es Also, ist okay, oder, was er hat. Ja, ja. Oder? Aber man sieht einfach, was man hat, wenn man Das ist so. Qualität Das ist so. hat. Absolut. Das ist so. Und dann habe ich mich noch meinem Erzfeind gestellt. Oh, jetzt aber. Oh, Ich bin mit dem Arbeitskollegen am letzten Samstag fischen mit seinen Kindern. Er hat seine Kinder mitgenommen. Ich habe gesagt, hey, komm, nimm's doch mit. Oder er hat mich gefragt, ob wir mit den Kindern fischen gehen. Ich habe gesagt, ja, können wir machen. Dann gehen wir an Lungerensee. Sorry, Dani, nichts Peterli, gegen gell? den Lungerensee. Ich habe gesagt, ich nehme den Grill noch mit, nehme die Holzkohle mit, nehme Anzünder mit, Alufolie und dann können wir den Fisch machen, umfangen. Dann fangen wir etwas. ihr habt Ja. Glück Aber gehabt. Nico, warum gehst du an Lungerensee? Wir sind Mit angekommen. Kind? Wir haben vor allem gesehen dort, also wir sind zuerst natürlich hier, der Shorty ist dort, haben mit ihm noch ein bisschen geplaudert. Ich habe noch ein neues Netz gebraucht, weil ich meinen Käster vergessen habe. Ich habe immer gerade eins verhecht. Ein riesen Optimisten von immer von Westing, gell? Also, Ja. der also wirklich der Grosse. Ja, wirklich der Grosse. ja. Ja, genau. Ja. Genau, ich dachte, ja, ist fast peinlich dort, so 30er vor allem, dort Käster mit dem Käster. Aber egal, scheißegal, ich kann ihn ja brauchen. Auf jeden Fall sind wir nachher an den Spot hin. Und da haben wir vor allem gesehen, 3-4 Meter vom Ufer weg, weißt du, hast du es eigentlich auf sich gefangen. Da habe ich dann zu den Kleinen gesagt, jetzt müssen wir einfach ruhig sein, ihr könnt runtergehen, machen die Route parat, den Käster aufmachen, machen den Fischtöter parat, weißt du, wirklich alles ready machen, Mädchen anködern und dann schön tranquilo rausrühren, einfach kein Stress, es ist Samstag. Hey, dann haben wir rausgeredet und prompt ist der Zapfen runter. Was? Gut, geil. Wieder Hacker natürlich nicht abgedruckt, weil dort Ja. nimmt schon jeder Fisch. Ja, muss ja. Ja, ausser du hast irgendwie, je nach Egli Ja. oder Bachverarbeitung. Aber ich habe dann gedacht, komm, ich habe jedes an, dann kann ich mit wieder angefischt und 99,9% sind dort dann einfach Regenbogen vor allem raus. Zapfen runter, gell, und der Kleine natürlich gerade glänzige Äugel bekommen dort, haben die Route in die Hand gegeben, ich gesagt, jetzt musst du Kurve, dann habe ich die Bremse ein bisschen weit offen gehabt, ich habe ein bisschen zugemacht, dann hat er noch reingetreten, der Fisch ist wieder gegangen, hat er wieder reinziehen, dann habe ich gesagt, so, und jetzt mit dem Käster, dann habe ich seinen Vater, meinen Arbeitskollegen, runtergeschickt, habe gesagt, kannst du einen Käster her, habe den Käster ins Wasser, ein bisschen den Fisch reinziehen, der Fisch schüttelt den Kopf, Haken draussen, Maden weg. Also der Haken war aber noch dran gewesen, und der Fisch ist weg. Ich habe noch nie eine Forelle auf Naturköder verloren. Das habe ich noch nie geschafft. Normalerweise haben die Siechen im Schlund unten, Mann. Du musst eine Ziege anzünden, warten, bis sie eigentlich wieder rausschießt. Und dann musst du anschlagen. ja. Dann musst du anschlagen. Aber bei meinem Glück wäre dann wahrscheinlich noch das Vorfach gerissen. Wahrscheinlich. Ja, es Hey. hat noch gepasst. Wir haben noch zwei weitere Bisse gehabt, aber es sind wirklich nur so geschwind Mädchen-Zupfer gewesen. Das Mädchen war ein bisschen runtergezogen, sie sind nicht hängen geblieben. Hey, und wir haben mit Widerhaken gefischt. Wir haben mit dem verdammten Widerhaken gefischt. Und haben nur Naturköder gefischt. Ich habe dann zwischendurch Spoonen und so? Nein, zwischendurch habe ich einen Spinner durchgezogen, ich habe einen Wobbler durchgezogen. Was habe ich durchgezogen? So einen Back, eine Art, so einen Käfer an einem kleinen Spinnerbait. Also eigentlich, ja, Spoon habe ich nicht mitgenommen. Also ich gehe ja auch einmal im Jahr am Lungerensee mit dem Dani. Aber wir gehen natürlich mit dem Boot dann raus, oder? Und Ja. ist schon ein bisschen etwas anderes. Ich habe auch schon mit dem Boot geschneidert. Nein, man, die letzten 3 Mal, wo ich war, ich habe nichts gefangen. Oh, Ja, aber mit Kindern musst du jetzt nicht an Lungern. Wenn du willst, dass sie Erfolg haben, dann würde ich vorher einen Kundelfinger auf, dass sie wenigstens dort etwas ja. fangen. Nein, also jetzt, Aber wo weißt sie du, so hoch stehen, oder? Also, es wäre eigentlich denke super. es- Die Bedingungen sind super Ja, gewesen am Morgen. ja. Wir hätten vielleicht ein bisschen früher sollen dort sein, statt erst um 9 Uhr. Das wäre vielleicht eine Option gewesen. Weil nachher, so ab dem 10, 11 Uhr umeinander, ist dann eigentlich nicht mehr gegangen. Also rundum nicht mehr Nein, ja, rundum gegangen. nichts mehr. Wir haben dann noch das Boot gewechselt und auch dort ist nichts gegangen. Und dann haben wir dann um 1:30 haben wir die Sachen zusammengepackt. Wir haben beide noch weiter müssen, der Kollege und ich. Und dann haben wir gesagt, komm, weißt du was. Dort hättest du mir anrufen, dort hättest du noch dem Dani anrufen, der Dani hätte mir retour rufen. Der Dani war am Fischen, der Dani war nicht im Shop. Der ist nicht im ist Shop. selber am Fischen. Ich nehme an, er wird am Fischen sein, wenn er nicht im Shop ist. Also ich weiss nicht. Oder frei?
Ja, eben. Frei eben. oder? Ja. Eben. Ja. Nein, man braucht natürlich für den Lungersee immer gewisse Insider-Informationen. Ja, der Shorty hat schon gesagt, sie sind oben. Wir sind dann auch oben gewesen, aber... Tiefe, mit was? Ja, aber wenn du es siehst, am Ufer zu, Mann. Ja, da musst du aber wissen, welches Spoon, welche Farbe, gell? Also es ist... Hören wir auf über Forellen reden, das ist okay. Glaubst du, eine Diskussion auf, ob das Forellenfisch ist oder nicht? Aber eben, ich bin ja letzten Montag mit einem Kunden noch fischen und dann haben wir Hecht gehabt. Wir haben auch dort keine grosse gehabt, der grösste hat vielleicht, keine Ahnung, lass ihn 90 gehabt. Wir haben dann auch nicht gemessen. Und das ist Wo gut. sind die gewesen? Greifensee. Am Greifensee. Ja, ich habe das Ruderbötchen, Ah, da ist man rausgegangen. Ja. Zugefischte Tümpel, aber scheißegal, fangen du immer irgendwie etwas. Mein Boot hat immer noch so ein geiles Mojo. Als ich dort den Pike verloren habe auf dem Swimbait, ist am Nachmittag dann ein anderer Kollege gekommen und dann habe ich zu dem gesagt, bevor wir raus sind, habe ich gesagt, hey, fuck man, das kann es nicht sein, dass wir einen Schneidertag haben, dass wir keinen Fisch im Boot haben. Das Boot hat so ein geiles Mojo, es hat noch keinen einzigen Schneidertag erlebt, das kann nicht wahr sein. Dann hat mich der Kollege angeschaut und gesagt... Gehen wir mal in dem Fall. Nein. Nein. Dann hat mich der Kollege angeschaut und gesagt, du weißt schon, dass ich dabei bin, oder? Dann habe ich gesagt, ja, das sind jetzt aber grosse Worte von dir. Dann sagt er, ja, warte nur. Er hat gesagt, jetzt machen wir noch einen Spot. Wenn der nicht liefert, dann gehen wir. Hey, hingefahren. 1,13 Meter hat er gefangen. Ja, ist geil. Stark. Ja. Ist Peter in richtig Milan an geil. dieser Stelle, Ja. gerne noch eins. Aber das wäre es gewesen. So ein wie sagen wir dem? Eine Woche, wo Deine Woche, fischreich war. Jawohl. Mit Hoch und Tief. Das habe ich vorhin vergessen zu sagen. Ich habe meinen Hecht auch noch gekriegt. Hast du ihn auch noch bekommen? Aber beim Egelfisch. Ja, Immerhin. passiert noch gerne. Hey. Anfangsjahr. Und zweimal hat man das Vorfach abgerupft. Das Nein. ja. Ja, Ja, crazy. Das ist aber auch beim Egelfischen, gell, mit Zürichsee, so vielen Das Zeug. ist ein Zander. Ja, hey, ich höre von so vielen Leuten, dass die im Zürichsee beim Eglifischen auf dem Carrow Meter. ja, oder auch nur schon 70er, 80er so. X-mal schon Hey, erlebt, ja. abartig. Beim Eglifisch auf so kleine Shrimps. Ja. Darum eben Thema Vorfach, PT, Eglifischen ohne Stahlvorfach gibt es einfach Undenkbar, nicht. Nein. Ja. Gut, ist natürlich das Wasser auch viel trüber. Ja. Ist Hast du das Gefühl, natürlich das Ja. hat eine Auswirkung? Hast du wirklich das Gefühl, das hat eine Auswirkung? ich schieße auf das Zeug alles. Schon, oder? Nein. Also in einem ganz klaren Gewässer, wo jetzt wirklich ganz heikel sind, denke ich, ja, und Meinst du da wirklich? könnte sein und Weißt du, wieso habe ich das Gefühl, nein? Weil jeder mit Fluo oder mit Hartmono fischt und wenn du dort mit Stall kommst, die Fische kennen doch das nicht und ob die sehen oder nicht, das ist etwas anderes. Also, ich habe gerade vorletzte Woche mit dem Johannes auch wieder eine Diskussion gehabt wegen dem, eben, ja, aber du musst doch mindestens 1 Meter und da und wir fischen halt relativ kurze Vorfächer, wir fangen unsere Fische. Ja, Darum, eben. ich glaube auch, ein Hecht ist auch eher auf den Köder fixiert, Habe ich auch das Gefühl, weder aufs Vorfach. Und vor allem auch reaktionsbiss, habe ich das Gefühl. Genau. Gut, jetzt reden wir vom Hecht und nicht von der Eglis. Jetzt reden wir Ja, vom Das Hecht. ist schon noch aber- wichtig für die Leute. Aber, Genau. Ja, natürlich. Aber ich habe auch das Gefühl, beim Egli, wenn du dort ein Nitti, also einfach ein dünnes Stahl hast, Dünn, weißt du, ja. nicht gerade einen dicken 6 Kilo, oder? Höchstens 6 Ja, Kilo oder 9 so. Kilo Oder würde 9 ich sagen, Kilo, ist ja. auch noch okay. Ja, aber ja. ja, sagen wir einfach unter 10 Kilo, Ja. dann glaube ich nicht, dass ein Egli abgeschreckt wird. Nein, also, wenn sie es wollen, denke Ja, ich nicht. ich Dann, habe das Gefühl. dann schiesst er drauf. Jetzt, wenn sie vielleicht ein bisschen launisch sind, ein bisschen Glaswasser und dann könnte es meiner Meinung sein. Ja, fangst halt ein paar Egli weniger und Ja. gut ist. Oder? fangst du gleich noch ein paar 30 plus. Ja, Ja, eben. Kannst du nicht klagen. Ja. Gute Filet gegeben. Ja, herrlich. Ja, das wäre übrigens so meine Woche. auch gewesen. eine gute Woche Ja, gehabt. gute Ja. Fischerwoche. Ja. Habt ihr noch irgendwie etwas Hey, nein. zu bemängeln? Nein. Zu bemerken? Gehen wir doch in Infos aus der Szene. Und da bin ich brutal auf den Geier gespannt. Ich habe nicht viel, aber Das stimmt. ich bin überzeugt, der Geier, der plaudert wunderbar aus dem Nähkästchen. Okay, jetzt darfst du raushauen. Ja, fang an, hau raus. Also Alles. Also ich kann... Oli, wenn Gute wir ihm geschwind Szene. sagen, Was ich dass rauswende. dass wir können schneiden, aber wir machen es dann nicht. Ja, genau. Ah, gut, Hey das Geier, ist- wir können schneiden. Okay. Der Aschi ist ein Arschloch. Mit dem Dani gehe ich nie mehr fischen. Mit dem Martin gehe ich total nicht gerne an PT. Könnt ihr das rausschneiden jetzt bitte? Nein. Auf was wollt ihr raus? Erzähl nehme an. Alles geht zum Fischen. Kannst du ja dort anfangen. Fischen haben wir eigentlich schon... Habt ihr
abgehökelt? Nein, abgehört noch nicht. Ich habe es mir auch noch auf der Liste, aber das können wir dann zum Thema nehmen von mir aus. Ausser es gibt dort irgendwelche Neuigkeiten. Nein, Neuigkeiten. Ich habe mich jetzt total abgeschottet von denen. Ich habe ein bisschen Insider-Info auf dem Mochi, ist klar. Was abgegangen ist, wie es abgegangen ist. Ich habe von ihm auch erfahren, warum das überhaupt so weit gekommen ist. Ich habe auch viele Kommentare in den Social Media gelesen, die wirklich keine Ahnung hatten, oder? Und muss sagen, sie haben wirklich alles gegeben, um den Laden zu retten. Sie haben auch den Laden retten, oder? Also der Mochi und der Matto haben ja den Laden wieder zurückkaufen. Und der Schüppach, also Swisscommerce, hat dann nicht wollen und läuft jetzt unter Nischcom weiter. Genau, das ist ja der gleiche wieder, ist auch wieder der Schüppach. Ja, also unter anderem. Er ist dort auch ein bisschen involviert, aber ich glaube, das ganze Thema ist für mich gegessen. Ich bin ja wirklich von Anfang an dabei gewesen, seit dem 14. mit dem Aschi zusammen, mit dem Gigi zusammen. Wer ist der Gigi? Der Jeremy Carell. Ah, ja. Genau, der Gigi. Der Guide. Genau, wir sind von Anfang an dabei gewesen. Wir haben fischen.ch gelebt. Wir haben alles gemacht für die, ohne irgendwie einmal einen Franken zu wählen oder weiss ich. Also, es hat einfach gepasst. Es hat gepasst, es ist die Leute, die da waren, eben, es sind alles Fischer gewesen. Es war ein Team gewesen, das ich immer missen will. Auch mit den letzten Jahren, wo die Neuen dazugekommen sind. Alles geile Sachen, die Teamfischer. Es hätte nicht müssen sein. Und ja, es ist jetzt so. Wir sind alle gern befischen gewesen. Ich bin angefressen von Fischen und ja, wir wollen einfach nicht mehr. Schade, wenn es so endet, gell? Das ist, Okay. Und was ich wirklich das Coole gefunden habe, ist wirklich das ausnahmslos von den, die dort gearbeitet haben. Alle sind gegangen, von den Teamfischer. Alle sind gegangen. Es ist nicht einer dort geblieben und hat gesagt, nein, ich tue mir das an jetzt mit dem Neuen. Oder? Ja. Und das ist schon eine Solidarität, die ich erwartet habe. Nicht gedacht habe, vielleicht, dass sich einer sagt, ja du, also ich hätte es auch verstanden, einer, der lebt von dem und. Ich hätte das verstanden, wenn einer gesagt hat, du, nein, ich muss schauen, Familie und. Aber wirklich restlos, alle haben gesagt, wir gehen. Ja, stark. Ja. Also ist ja auch ein Zeichen, dass dort schlussendlich auch bei den Neuen irgendetwas nicht gestimmt hat, beziehungsweise eben mit der Übernahme irgendetwas einfach schlecht funktioniert hat, so wie es nicht hätte sollen. Ich glaube nicht nur mit der Übernahme, sondern es ist einfach der ganze Ablauf, wie es abgelaufen ist. Oder? Also das heisst, die 2 Jahre, wo der Muccia und der Matto Geschäftsführer dort waren, und am Schluss hat es geheißen, ja, nein, wir gehen in den stillen Konkurs und. Und dass dort nachher einfach die Leute gesagt haben, nein, wir wollen nicht mehr bei Nischcom weitermachen, wie wir jetzt die letzten 2 Jahre eigentlich fast geschafft haben, wenn wir nicht, das verstehe ich. Oder? Das verstehe ich. Ja, definitiv, absolut. Das ist, okay. Und irgendwelche News daraus raus, Neufischen.ch? Wie gesagt, ich habe mich jetzt wirklich rausgenommen. Also, es interessiert mich nicht mehr. Sicher werden die Leute an mich herantreten, aber ich habe gesehen, sie suchen Teamfischer, sie suchen neue Angestellte. Ja, genau. Ich wünsche wirklich Fischen.ch nichts Schlechtes, aber einfach nicht mit uns. Ja, okay. Es ist einfach nicht mit uns. Gut. Hast du sonstige Infos irgendwie von Mutationen von Teamfischen zum Beispiel? Allgemein bezogen? Für Angebot bin ich zu haben, ab 10'000 Franken. Würdest du wieder so Teamfischer machen? Oder so, ihr habt euch ja nie, Aschi und du haben euch ja nie als Teamfischer bezeichnet, sondern ihr seid ja Marken. Also
wir haben eigentlich angefangen als Botschafter. Markenbotschafter, genau, als Markenbotschafter haben wir euch Botschafter. bezeichnet. Würdest du wieder so etwas machen, oder ist es so ein bisschen... Sicher nicht mehr in dem Stil, wo ich jetzt natürlich, der Martin hat ja auch Pro-Autor. Mit genau. ihm bin ich natürlich jetzt auch immer ein bisschen am Schauen. Er ist natürlich noch nicht die Nummer. Er hat nicht die Connection natürlich, die Fischen.ch hat. Aber wenn ich jetzt wieder jemanden unterstützen, supporten, dann ist sicher der Martin. Ja, okay. Aber wäre das nicht wichtig, dass er gerade jemanden hat wie dich, der schon so ein Netzwerk hat? Sicher haben wir unser Netzwerk, wir haben unsere Erfahrungen. Der Albert ist auch noch ein bisschen involviert dort, oder? Der fischt auch PT und. Und wir werden sicher dort mit der Zeit auch etwas machen, etwas Grösseres. Aber ich denke, er muss jetzt einfach mal starten, er nimmt es eigentlich easy. Er hat auch noch nicht alles, oder? Er hat gute Sachen, hat noch nicht alles, aber es kommt. Es kommt, oder? Es das ist kommt. gut. Einfach schnell eine Klammerbemerkung. Alle, die denken, wieso sagen die immer PT? Was ist PT? Ja, genau, Predator Tour. Genau, Predator Tour, genau. Genau, Richtig. genau. Exakt. Okay. Dann der Aschi, der ist ja jetzt bei Team Nice, oder? Ja, Weisst genau, du, stimmt. oder? Ja, stimmt. Also fix jetzt. Da wollte ich eigentlich auch noch fragen, wie du das so verkraftest, ihr getrennt in einem separaten Team, beziehungsweise RB Nice. Ich denke, er und Dustin und jetzt natürlich noch mit dem Freddy. Mit dem Freddy Freddy. ist auch ein guter Kumpel von uns, oder? Freddy kennt man super. Der Freddy Harbert, er wird dort sicher gut einsteigen. Nein, Spaß. Also ich glaube, der Einstieg ist ein Glück, weil er fischt ja Predator Tour für Toppies, also von dem her wieder einen Bombeneinstieg gehabt. Der Aschi ist auch, oder mir sagt mir auch Bootschlampen, oder? Also aus Gründen, die ich jetzt da nicht so will ausführen. Ja, wir haben auch noch Kinder, die zulassen. Genau, Ja. und der Aschi ist halt Markenschlampen, oder? Also ich denke, jetzt hat er halt kein Geld mehr gehabt, oder? Er muss natürlich jetzt schon schauen, oder? Und Toppies hat dort dann wahrscheinlich Erbarmen gehabt mit dem Aschi und wie gesagt, du, da haben wir 100 Franken, tun einfach unseren Namen an. Ja, Also, genau. das finde ich ja voll okay, oder? Also ich hätte Aschi- mal am Aschi auch noch 50er Noten gegeben, wenn's nicht Aschi, gelangt bereust es schon, dass du nicht da bist. Aber sonstige Infos, News, so ist... News so eigentlich kann ich nicht oder will ich noch nicht weitergeben. Kann ich nicht, nein. Wir können es schneiden. Es ist Wir können es schneiden gehen. es ist noch ein, zwei Sachen im Tun, aber das ist jetzt wirklich, das ist am Aufarbeiten. Oder? Also, Okay. das ist wirklich Top Secret, das weiss ich und derjenige Ja, oder das ist okay, derjenige. das ist okay. Und das ist auch okay. Oder? Braucht Aber er nicht. sonst, Passt. sonst Kannst du dann mal zuspielen, wenn es dann genau, kurz vor mach knapp ich gern. ist, damit wir das genau, können. genau, Perfekt. genau. Also. Hey, los, ich hau meine kurz Mach raus. nur, ja. Nachher kannst du deinen langen Roman schreiben, erzählen da. Lungern sucht Verstärkung im Stundenlohn. Ah gut, das habe ich auch gewusst. Ja, das habe ich gedacht. Es aha, ist ja. nicht so eine News, es ist einfach so, Ja. so ein bisschen als Info halt. Ja, für alle Studenten, die irgendwie mal wollen, etwas mit einem Fischershop oder mit einer, wie sagen wir denn, mit einem Fischerparadies in dem Sinn zu tun haben, meldet euch doch auf Insta bei Lungern oder sucht jetzt Inserat von Fischerparadies. Also ich habe Dani auch schon telefoniert. Habe ich gedacht, du bist überqualifiziert. Du bist Er überqualifiziert. zahlt zu wenig und er hat gesagt, ich sei zu überqualifiziert. Ja, das habe ich genau, gedacht, das habe ich genau, genau. Hey, und dann habe ich noch eine Insta-Story gesehen von Fonso, die haben wir ja letztes Mal bei uns im Podcast gehabt. Und zwar geht es um sein Bullseye Boatnet. Und zwar haben sie das Problem mit dem Griff gehabt, dass der Griff nicht sauber verleimt worden ist, dass alles in der Prototyping-Phase eigentlich verhebt hat. Er hat dort, finde ich mega fair, ich erwähne es eigentlich mehr oder weniger wegen dem, ich finde es geil, dass er so eine Aktion macht. Er hat dort erwähnt, dass in der Serienproduktion der Leim nicht sauber verteilt wurde, oder nicht sauber hebt. Und dementsprechend alle, die das Problem haben, können sich per Mail an info@bullseye.com, ich hoffe, ich habe sie richtig gesagt, melden oder via Kontaktformular auf der Homepage könnt ihr ihre Seriennummern angeben vom Kästen, beziehungsweise wenn sie ihn gekauft haben, etc., welche Grösse, und kommen dann Ersatz über. Also ich nehme an, nicht gerade den ganzen Kästen, sondern einfach das Handteil, aber finde ich fair von so, finde ich geil, dass du es so gemacht hast, hat wirklich eine geile Story gemacht dort.
ja, musst auch noch Ja, zuerst... Fünsi ist immer sehr fair. Ist sehr fair, muss ich sagen. Also musst auch noch Immer. zuerst können eingestehen, dass dort irgendwie ein Fehler ist oder so und nicht einfach abtun und sagen, ja, die meldet sich dann schon irgendwie und das machen wir da stillschweigend. Genau, that's it. Okay, dann noch mich. Ja. YPC Bass, schaut ihr das? Nein. Nein. Nein, sind Wir- gut, dann... Wir fischen ja nicht auf Bass. Also YPC Egli würde ich jetzt schauen, aber YPC Bass Komm jetzt! Black Bass ist so ein geiler Fisch. ist... Patowski macht dort mit, oder? Ja, nicht nur. Ich möchte Ja, ja, wir und machen auch- Jensch mit. Aber dann, ich habe es eben auch nicht geschaut, ich hatte den Hoffnung, Hast du auch nicht geschaut? dass der Nico geschaut. Nein, Nein, ich komme ich habe jetzt mir's nicht mehr überlegt. so dazu zum YouTube schauen. Ich habe mir will das. überlegt, ob es mir am Montag lieb sein, aber ich habe gefunden... Das finde ich Nein, jetzt das spannender als wäre so YPC Boot. Wirklich, aber sie Ja. fischt ja auf dem Boot, Mann. Ja, aber gezielt auf den Fisch. Und nicht... Komm an. Ja, wirklich. Nein, das finde ich viel Auf spannender. dem Fisch, was es nicht Haben mal die so eigentlich gibt. nie Beifänge? Ich Mal, habe mal, schon mal. x-mal geschaut, Ja. Bass-Turnier und. Ich sehe nur immer, wenn sie Bass fangen. Wirklich? Nein, sie haben zum Teil auch Welsen, die Wels, sie drauf fangen. ja. Und sie haben auch Hecht, die sie noch fangen. Ja, Gut, Okay. jetzt beim YPC kommt es auch noch darauf an, wo sie jetzt gerade fischen, oder? Das ist ja klar, ja. genau. Und übrigens, was ich noch gesehen habe, Gardasee hat ein neues Monster vom Gardasee, das sogar Hunde frisst. Okay. Das Okay. war fett im 20 Okay. Minuten gewesen, in Wels. Okay. Die können, dort hat es Welsen drin, anscheinend bis 3 Meter, hat dort so ein Biologe gesagt. So ein Unterwasserfischer heisst der, der so Fisch harpuniert. Und der hat innerhalb kürzester Zeit hat der x Fisch, Zahl weiss ich nicht mehr, über eine Grösse von, glaube 2 Meter harpuniert gehabt. Ich dachte, ja, okay. Und der 3-Metrige ist wo? Ja, eben. Eben. Genau. Ja. Und die richten anscheinend richtig Schaden an, weil so ein Harpunenpfeil kostet irgendwie, ich weiss Teufel wie viel. Da dachte ich, ja, was richtet der für Schaden an? Der richtet Schaden an, hey! ja. Nein, sorry. Ja, so by the way. Gut, Das ist sorry. doch wie bei Jeremy Wade, das Flussmonster. Das- Ja, Und nur so, das. und dann immer die Story dahinter und so. Ja, aber die das habe ich immer Menschenfressen. gefeiert. Das habe ich mega gefeiert. Das habe ich mega gefeiert. Ich habe Jeremy immer so ein bisschen zugeschaut als Fischer. Ja, Ja. genau. Und ich als Fischer, der doch schon ein paar Fischer gesehen habe, finde einfach, er ist kein guter Fischer. Er ist ein Ansitzfischer. Genau, Jedes genau. Mal. Außer dort mit den Flügen, wo es auf Ja. den Harpun gegangen ist, glaube ich. Aber wenn es um Spinnfischen geht, Nein, wenn vergiss es da mit der Technik geht, ist er jetzt, glaube ich, nicht Nein, der Oberfischer. Er ne? ist für mich der klassische Ja. Ansitzfischer, der Ja. den Fischfetzen dranhängt, Ja. rausrührt, dort in der Wildnis lebt. Das Ja. finde ich eben mega geil. Ja. Und dort aber auch seine grossen Fische dann fängt, weißt du? Er hat ein brutales Wissen. Aber oder? Das biologisch ist gesehen, brutal. hey, das ist Hut brutal. ab, ja. Hut ab, Ja. ja. Aber sonst, wie du sagst, Spinnfischer, So Fische, also wenn du so schaust, mit den Routen umgehen, mit der Semi, Rolle. mit- Semi. Genau, Ja. genau. Ja gut, Oli, wenn wir schon sorry. beim Fischen sind, also lernen Fischen, dann 25. Mai ist in Biberstein für Jungfischer und Interessierte, kann man dort lernen fischen. Oder? Also können wir noch gar nicht dort. Ja, in dem Fall, ja, können Ja, wir ich lernen könnte von dort etwas Ellenfisch. lernen. Können wir Biberstein etwas ist lernen Aargau, dort. oder? Ja genau, ja. Ja, Das stark. ist eigentlich bei dir ums Eck, Ja, oder? ja, ist gerade Nachbarsdorf. Genau, also die dort rundum sind, Ist ein bisschen können näher vorbei. beim Geier als bei mir. Dann Pfas. Habe ich auch müssen schnell googlen, was Pfas überhaupt ist. Stark, ich habe es auch gegoogelt. Hast du auch gegoogelt? Ja, was heisst es? Also Hey, ich bin im weiss, Fall was es nicht ist, so aber- viel schleuer geworden, wenn ich jetzt euch Okay. das vorlese, aber kannst du vielleicht erklären? Ja. Gut, erklär es doch schnell, bevor ich sage, was, Also. was passiert ist. Pfas ist per- und polyfluorierte Alkylsubstanzen. Das sind eigentlich die Substanzen, die das Wasser abperlen lassen. Sie zeichnen sich dadurch aus, dass sie eben stabil sowie auch Wasser-, Schmutz- und fettabweisend sind. Und aufgrund von diesen nützlichen Eigenschaften sind sie in vielen industriellen Prozessen Also bei den wäre das Produkten etwas für meine Frau, für in die Küche? für den und- Küchenbelag. Ja. Okay, Ja. okay. Nein, es ist, ich habe das ASTRA, das Bundesamt für Strassen, hat den Vorstoß, ich bin dort, mit dem Hauptberuf bin ich eigentlich dort zuerst mal konfrontiert worden, irgendwo Mitte letztes Jahr, dass all unsere Produkte, die wir verkaufen, im Hauptberuf, also bei der Connect.com, dass wir die pfassfrei verkaufen. Und Pfass ist halt doch in sehr vielen Sachen drin, also eigentlich praktisch in jedem Kunststoff rein, sowie aber auch im Teerbelag auf der Straße. Also wenn ihr einen neuen Belag habt und der nass ist, dann seht ihr immer die Wasserperlen. Und das ist aufgrund vom Pfass unter anderem. Weil Pfass ist sehr wasserabweisend. Das Problem, wo ist, haben Sie jetzt gemerkt, die Belege und so, die tun wir ja schon länger einbauen, also seit rund mehr als 30 Jahren. Jetzt haben Sie aber gemerkt, dass das Wasser mittlerweile das Pfass abspült.
von diesen Belägen. Nicht nur von den Belägen, auch von diesen ganzen Sachen, die eigentlich drinnen in diesen Belägen sind. Unter der Strasse hat es Teil auch Leitungen. Und die orangen PVC-Rohre zum Beispiel, die haben unter anderem auch Pfassbeschichtung oder Pfass drinnen. Falls ich da irgendwie ein Zeichen erzähle, soll ich mich bitte jemand korrigieren. Ich bin mir aber ziemlich sicher, dass es stimmt. Und das Wasser spielt dann mittlerweile, oder tut das Pfass wie abbauen. Also das Wasser, unter anderem auch Chemikalien, der Kontakt und die Mischung und so. Und das spült es dann dementsprechend in die Schweizer Seen, sowie aber auch ins Trinkwasser. Genau. Und das kann so durch den natürlichen Filter, sowie aber auch durch den Filter in der Kläranlage nicht rausgefiltert werden. Und das ist das Problem. Und das ist krebsfördernd oder ja, es ist oder gesundheitsbedenklich, sagt Gesundheitsbedenklich. So. Ja, es kann anscheinend gesundheitliche Probleme auslösen, aber inwiefern dass das nachgewiesen ist, das weiss ich nicht. Da bin ich überfragt. Ja. Genau, ich habe nur gelesen, dass die Belastung jetzt gerade im Luganersee nach den neuesten Messungen sehr hoch ist. Genau. Also gehe ich vielleicht nicht gerade aus dem Luganersee trinken. Bodensee, glaube ich, auch im Fall. Da habe ich jetzt nichts gelesen. Ich weiss einfach Lac Le Mans und Neuenburgersee auch, wie auch der Greifensee. Greifensee? Greifensee anscheinend auch. Ja, zum Glück ist sicher kein Fisch dort raus. Ja, und das Pfass ist übrigens auch, das bleibt auch in den Fisch drin. Es hat mal eine Studie gegeben, ich meinte, das war eben vom Bodensee, dass dort die Fische pfassbelastet sind. Weil abbauen kann man das wenig bis gar nicht, anscheinend. So by the way. Okay, und dort haben krass. sie, glaube ich, Felchen untersucht. Ja. Meinte ich. Apropos, jetzt hast du einen guten Link gemacht zum Bodensee. Sie haben jetzt 1 Jahr ein Fangverbot auf Felchen. Und man hat jetzt die neuesten Zählungen, sofern man das kann zählen, haben wir gemerkt, dass die Bestände sich gut erholt haben. Okay. Gut, Also, sagen sie. Ja. Nach einem Jahr. By the way. Genau. Cool, Felchen, toll. Ja. Das ist eigentlich dein Spezialgebiet. Sie sagen mir auch Felchengeier. Ich habe Tegen, Wittigen grausam. Danke, Silvia. Wenn ich gehe Felchen, gehe ich raus. Du die an und wechsle sie den ganzen Tag nicht. Das ist so meine Taktik. Ist eine gute Hegen. Ich habe im ersten Jahr auf dem Zürichsee, glaube ich, etwa 250 Kilo Felchen gefangen. Da bin ich wirklich Also 2000... Nein, es ist kein Witz. Also ich wollte sagen, ein Joke. Ich bin wirklich, also ich bin dort recht in der Szene verankert. Ich habe ein paar gute Kollegen, die wirklich brutale Yes, es geht. Nymphenbinder sind. Hat jetzt den mal nicht gebracht. Ich war auch mit dem Johannes und mit dem Aschi gewesen. Ich habe einen gefangen, etwa, ja, was soll ich sagen? Gut, immerhin 10 Santi. Entschneidert. 10 Santi hat sie gehabt, aber wir haben ja wollen dort, ja, das kommt ja dann, ist ja LMAB. Inside kommt dann noch eine Sendung. Darf ich noch nicht zu viel verraten. Apropos, hat er den Gruß ausgerichtet oder hat er das nur so geschrieben? Weißt du jetzt nicht mehr. Weiss ich nicht mehr, habe ich vergessen. Johannes, hörst du noch den Podcast? Ich weiss es nicht. Nein, er wird sicher auch immer wieder mal reinhören. Okay. Aber eben wie gesagt, die Ziel nicht erreicht dort mit den Hegen, aber Felchenfischen zwischendurch ist schon etwas. Einfach relax. Ja, das ist gut. Jeden das seine. Genau. Okay. Dann noch eine News habe ich noch. Die ist heute neu, gerade reingedroppt vor wenigen Stunden. Für die, die einmal haben ein Mietboot haben für den Greifensee, in Greifensee selber, hat es ja dort so ein paar gehabt, die blauen. Die hat man rausgenommen letztes Jahr, weil man einfach denen nicht Sorge getragen hat. Die Gemeinde weiss noch nicht genau, was mit denen machen wollen. Also es war ja immer so gewesen, dass der vom Restaurant gerade hinten dran die bewirtschaftet hat. Ich habe jetzt so Anführungszeichen gemacht, weil ich habe dort auch ein paar Mal ein Boot gemietet. Ich glaube nicht, dass der geschaut hat und die Leute sind wirklich nicht damit gut umgegangen mit dem Boot. Also die Boote sehen auch dementsprechend Ja, aus. das ist Mega schade, dass man jetzt, also gerade für Leute, wie ich, die schnell am Greifensee, schnell am Abend wollen fischen, ist es super praktisch gewesen, wenn du dort hast ein Bötchen nehmen. Aber wenn die Leute natürlich so umgehen, verstehe ich auch gemeint, warum sie die nicht mehr rein tun. Und Super alle anderen sind ja Jahresmiete, glaube ich. Ja. Mittlerweile, weil Niederuster Genau, Niederrust hat jetzt, glaube ich, so ein spezielles Ding gemacht. Ist ein Umbau, oder? Ja, du hast aber für ein Jahr ein Boot mieten Genau. und das war dann wie dir gewesen. Ja, genau, irgendwie so. Und in Mur hat es auch anscheinend eine Hat's die Bootsvermietung. gehabt? Ja, habe ich mitbekommen, aber die ist auch Jahresmiete. Also von dem her. Okay, also Ja. für Gelegenheitsfischer, wo ja, Bleibt das wirklich- saufer am Greifen sein. Ja. Oder halt irgendwie jemand, der jemanden kennt. Genau, jetzt ist halt der Silbersteg neu überlaufen, das ist so. Ja, gut. Hey, das wäre es mit meinen News, jetzt sind wir recht lang
wieder unterwegs. Und Ja. ich würde sagen, wir gehen schleunigst ins Thema. So, Herr Geier. Geht rein nur um Sie. Hä? Jetzt kommt's. Jetzt kommt's. Jetzt Die wirst komischen du löchern. Fragen. Ja, wir haben Jetzt, im Intro haben wir dich doch sehr gut vorgestellt. Hat eigentlich alles gestimmt, was wir dort erzählt Ja. haben? Ja, Also nein, mit ja. Abu und so. Gell, du bist Also wir haben es früher ja auch Abujaner gesagt. eben schon, gell? Du bist hart Abu-Fan. Ich bin hart Abu-Fan. Ich fische aber mittlerweile auch ein paar andere Sachen. Taiwan. Taiwan. Nein, wirklich, du raschst. Nein, ist wirklich. Ich fische alles, aber vor, wo so das Baycast aufgekommen ist in der Schweiz, vor 15 Jahren oder so. Ich bin immer ein bisschen der Aussenseiter gewesen und habe viel Abu gehabt. Ich habe viel von Abu Japan gehabt, oder? Und ja, das ist halt viel, ist dann ja, mit der Zeit dann nicht mehr so angefressen. Heute ist ja Baycast, ist ja auch nichts mehr. Das ist der absolute Spezielles. Wahnsinn. Ja, ich fische es immer noch. Ich habe Abus, die heute nie mehr irgendwo überkommst, weißt du, also eben ein LTZ oder ein AE74 und. Und ja, nein, fische ich immer noch, aber Was hast du für eine Big Bait-Rolle? Zum wirklich Big Baits... jetzt im Moment habe ich habe Taiwan Trioga natürlich. Beste Rolle. Wenn sie mal in den Service gehst. Also, die Ist alte. gewesen. Die alte. 2020 TL. Die Ah, alte. hast du die, ja. Von denen habe ich etwa 3, ja. Dann habe ich Tattoo. Ja. Taiwan, 3 400er, ja. Zum Big Bait Fischen. Ich habe Tranks, Shimano. Sicher eine sehr gute Rolle zum lang und gut. Was einfach ist bei der Big Bait, eben nach einem Jahr, die musst du einfach einen Service machen. Musst. Sonst mit den wie heisst viele Würfe und. Es ist einfach so, dass die Lager und das Fett, es ist einfach Das wieder so. Leder. Genau, Ja, genau, okay. genau. Hey, Gut, aber das war jetzt nicht gerade die Frage, die ich eigentlich wollte. Aber ist okay, ist okay. Ich habe jetzt eigentlich gedacht, dass irgendwie so ein Abu Revo Toro Beast kommt oder so, oder ein Abu Ambassador Habe ich natürlich Schwarzonker oder auch. so. Nein, habe ich Aber natürlich auch. okay. Habe ich Dann wäre ich auch. voll bei dir gewesen. Revo Beast. Ich fische Schwarzonker fische ich Ja. mit der Big Bait. Ja. Ich finde es ein mega Traktor, finde ich Ja. putzengeil, die Ja. Rolle. Ja. Gut. Aber kommen wir doch ein bisschen zurück, oder fangen wir dort von vorne an, für Leute, die jetzt unseren Podcast hören und dich Genau. nicht sollten kennen durch rote Bändeli. Da kann man, glaube ich, jeder. Gell, ich glaube, den kennen wir dich aus der Szene. Ja, Spätestens den kommen wir mit dir in Den hast du Berührung. mega Hype gemacht, gell? Ja. Du bist wirklich... Aber- Das Video auch dort, wo der Ja, Marc, oder der Robin. also ist Toppis, ja, mit dem R und ich, Ja, das hat ja genau. der Marco, der Wolkensinger, hat er das gemacht, wo jetzt bei Das weiss ich. Teletop, oder? Keine Ahnung. Er keine Ahnung. weiss, oder? Keine Hey, Ahnung, sorry, ihn kenn Marco, ich dass ich das nicht weiss. Er ist da einfach irgendwo, wo er da. Ja, aber das ist geil, das ist geil. Das ist gewesen, wirklich ja, geil. das ist wirklich super gewesen. Ich muss mal schauen, ob ich es noch finde, dann kann ich so gescheit in die Story erkennen, sonst der Geier kann es mir sicher schicken. Ich habe es, glaube ich, relativ weit vorne. Case noch in die Story. Das war wirklich geil gewesen Ja. beim Master. Thomas, stell dich doch kurz vor. Jawohl, ich bin der. Ja, er heisst Er Thomas. heisst Thomas. Also, ja. es ist so, dass nicht einmal meine Schulkollegen von dazumal, also 10, 20 Jahre zurück, wissen, dass ich Thomas heiße. Ah ja? Ja, Krass. wissen wirklich wenig, ja. Also, wenn mir jemand Thomas sagt, das ist meine Frau, wenn sie verrückt ist mit mir. Und sonst, Döme, Geier, ist eigentlich schon... Geier oder Geier? Geier. Du bist der, der... Ich bin immer Geier Ja, sagen. genau, Ja, du bist der Geier. Aber ich bin in Zürich aufgewachsen. Der Geier. Okay, jetzt haben wir Der Geier. Geier, Geier. Ja, ich bin halt noch Ist ein- mir eigentlich egal. Okay, gut. Ich sage dir weiterhin Geier. Das ist gut. Das ist Danke. gut. Genau. Eben, Thomas Geier. dem Namen. Geier, genau. Aufgewachsen bin ich in Regensdorf. Ich bin ein Knastbruder. Mein Vater hat 30 Jahre in der Kiste zu Regensdorf gearbeitet. Durch das bin ich natürlich auch Etwa mit die dem Rede gewesen. im Katzensee. Also ich bin irgendwie, ja, im Jahr 2000, wo ich 5 war, oder? Nein, ich bin also wirklich in den jungen Jahren schon am Katzensee fischen mit dem
ganz alten Pächter an. Dann ist ja der Geri Rüfenach ist ja 20, 30 Jahre gewesen. Jetzt ist ja der Urs ist ja dort. Bin immer wieder mal am Katzensee fischen. Ich bin als Bub am Zürichsee. Also, wir sind mit der Geschichte noch so. Ich bin mal mit dem Kollegen, mit dem Töffli, sind wir von Regensdorf über den Hönker rein. Mit dem Töffli sind wir zäpfeln. Und da habe ich so einen, was soll ich sagen, so einen 60er, 70er Brachsmann gefangen. Den wollte ich natürlich mit heimnehmen, oder so mit 14. Da habe ich einen riesen Epasa, oder dazu mal die Epana, oder? Ja, die kennen die wenigsten oder? wahrscheinlich. voll, ja. 100 Liter Epasack habe ich dann gefüllt. Und ich habe dann den wirklich von Zürich auf Regensdorf gebracht, mit dem Töffli, bei uns in Weiher, wo wir daheim hatten. Und da wahrscheinlich noch ohne Sauerstoff nichts, oder? Nichts, Gut, ja, Brachsmann. natürlich das Schütteln hat es Ja. natürlich immer ein bisschen... Und Brachsmann braucht ja nicht sonderlich viel. Genau. Nein, das sind so meine Werdegänge gewesen. Was ich auch früher viel war, ich bin ja am Wallensee viel gewesen, weil meine Großmutter hat in Tscherle gewohnt, also Tscherlach-Wallenstadt. Bin ich viel als Kind gewesen und dort hat es mit denen so das Bub richtig angefixt. Da habe ich mal mit meinem Vater eben gesehen, viel mit meinem Vater gewesen. Da bin ich vielleicht 10 gewesen oder so. Haben wir mal etwa 20 Gegli gefangen mit Zapfen und Wurm, was er so gewitterlet hat. Gerade kurz vor dem Gewitter gewesen. Und all zwischen 30 und 40. Also es ist wirklich... Und dort bin ich angefixt worden. Dort hat es sie gepackt. Einfach noch schnell, was für ein Töffel hast du gehabt? Ich frage für einen Kollegen. Ich hatte einen Puch Maxi gehabt. Welchen? Äh, Weißt du das noch? NS? Das ist jetzt eine gute... Eingang, Zweigang? Eingang. Was ich auch noch Puch hatte, Maxi ist M. Puch Geil. Pionier Zweigang, habe ich auch noch mal gehabt. Okay. Den habe ich auch mal noch gehabt. Angeschaltet noch. Handgeschaltet, Ja, genau. natürlich. Das war auch noch gewesen, ja. Ich habe übrigens gesehen, wo der Geier bereits da war, habe ich gesehen, wie er mein E-Bike inspiziert hat. Wieso schaust du das E-Bike an? technisch Hättest du gescheiter Töffli angeschaut? Töffel habe ich schon draussen an, die habe ich heute vor allem auch angeschaut. Ja. Okay. Nein, und so bin ich eigentlich so ein bisschen zum Fischen, eigentlich du, mein Vater, oder? Bin ich zum Fischen gekommen, habe dann so, als ich so 20, 30 war, eher weniger gefischt, wenn ich dazugekommen bin. Und dann seit 30, also seit 1-2 Jahren auch wieder. Du Charmeur. Nein, also, und das Boot habe ich seit dem 2006 habe ich am Zürichsee. Ja, das Grüne. Nein, das Männchen mit dem Jojo. Also eigentlich ist es immer ein Eisboot, aber ich habe es ihm vermacht, weil Okay. ich bin ja Bootsschlampe und habe auf jedem See ein Boot eigentlich. Ja, selbstverständlich. Auf jedem See habe ich irgendwo einen, den ich kenne, ja, weil eben ich bin halt wirklich in der Schweiz, kann man so viele verschiedene Arten fischen. Man kann Zander, Hecht, Egli fischen in jedem Wo gehst du Kanton. Welsen? Welsen an der Limit. Haben Sie so einen guten Welsbestand? Wir haben in den letzten Jahren einen guten Welsbestand Ja, bekommen. Ja. Wir haben wirklich einen guten Welsbestand. Ich gehe nicht gezielt, gehe ich jetzt noch Wels fischen. Wo ich auch schon war, war schon im Ebro. Dort habe ich meinen grössten, glaube ich, den ich je dran hatte, mit den 1550er Orange, mit der 2500er Stradic. Autsch. Dass tut weh, wenn er geht. Das tut weh, wenn er geht. Nicht rausgebracht. ja. Bis ich habe dann am Schluss irgendwie nach 20 Minuten, eine halbe Stunde, habe ich wirklich den Rollenkopf gegeben Spule und gehabt und gesagt, entweder du kommst oder gehst. Genau. Ja, okay. Ja. Ja, stark. Und dein Fischrevier ist Zürichsee oder Limit? Zürichsee, Also Limmer, also wo ich Karten habe, jawohl. Das dritte ist natürlich Vierwaldstättersee, Ja, klar. Alpnachersee, wo ich viel gegangen. Ja. Aber auch noch, weil wenn der da- keine Schonzeit hat. Nein, also im Alpnacher, eben, das ist ja das Lustige, eben der Alpnacher fließt ja direkt in den Vierwald rein. Im Alpnacher oben ist keine Hecht Ja. Schonzeit, im Vierwald dann schon. Ja. Aber dort schauen wir eigentlich schon drauf.
Gut, in der Regel beißen sie ja auch nicht, wenn es im Live In sind, der ausser du Live-Zeit. gehst wirklich gezielt Genau. nerven, aber für das brauchst du ja Genau. fast eine Live-Technologie Nein, nein. und das machst du ja eigentlich nicht, ist ja eh verboten dort. Machst du Also, nicht, machst du nicht. gesunder Menschenverstand. Genau. Wer wird schon gerne beim Vögeln gestört? So in dem Stil. Das ist so. Ja. Das ist so. Ja. Und eben seit 2006 hatte ich das Bötchen auf dem Zürichsee gehabt. Habe es sehr lange mit dem Frank gehabt, mit dem Pizza. Am Anfang haben wir es zusammen gehabt. Ein Männchen. Mhm. Und da sind wir wirklich klassisch eben fischen, wirklich nur rühren. Wir haben das billigste Echolot gehabt. Und so denke ich, so lernt man auch einen See kennen. Oder? Also man hat zwar sicher drauf, mit einer Karte, also und. Gut, ganz am Anfang noch nicht. Da haben wir das Mark 5 gehabt, oder was, davon, mit Fischsymbol und. Aber du hast wenigstens Tiefe gehabt. Genau, Das ist schon mal, Tiefe ist ja beim Echolot, also genau, für das, genau. wenn ich ein zweites Echolot habe, dann geht es hauptsächlich um Tiefe. Genau. Fischsichern sind mir echt scheiße. Also, heutzutage ist mir das Wichtigste eigentlich eine Karte. Schon? Echt? Eine Karte, ja. Dass ich sehe, wie ist die Struktur, wie gehen da die Konten durch und. Ja, okay, das 2D ja, Sidescan sagt mir jetzt gar nicht so viel. Auch das Live, ich habe ganz am Anfang sehr mit dem Livescope gefischt. Ich war mit dem Dani einer der ersten gewesen, wo das wirklich recht professionell sind wir dran gegangen. Wir haben am 17 oder 18 haben wir angefangen mit dem Livescope. Wir haben auch sehr gute Fänge gehabt. Wir sind auch in der Nacht gefischt. Wir haben das andere Code ist ja 97, ist ja auf dem Alpnachensee. Danke, Dani. Das erwähne ich schon wieder. Nein, da haben wir wirklich Zeiten gehabt, wo brutal waren. Und heute, wenn ich heute gehe, ich gehe noch gerne das Scopen, ich weiss, es funktioniert, aber jetzt da der Meter 17 am Züsi sauber gerührt, macht mir jetzt viel mehr Freude, weder im gescopten Meter 20 Meter 25 ist. Weil ich weiss, eben vor allem am Züsi in der Nacht, oder, ist es wirklich, haben wir Zeiten gehabt, wirklich sehr gut gelaufen. Ihr habt ja die ungeschriebenen Regeln, die gibt es ja, glaube von Fischen.ch, dass man sagt, Livescope -10, Nacht -10, kumuliert -20. Also laut Tom Blober, kennt ihr auch, der Pelagic hat, oder? Er sagt immer -40 cm. Ah, -40 sogar? Genau, sogar. Okay, Er sagt okay, -40 cm, oder? Ja. Also es ist 1,20 Meter, wie es steht, ist nur 80 cm. Ja, ja. Nein, es ist wirklich, wir haben da gesehen, eben, wie es kommt. Am Anfang sind es auch mehr gekommen wie jetzt. Sie kennen es Anfang, sie haben gelernt daraus. Was ich muss sagen, mit dem Livescope, dort an dem besagten Samstag, wo ich den Hecht auf Swimbait verloren habe, wenn ich das Livescope dabei habe, ich habe es eigentlich praktisch immer eingeschaltet. Ich tue nicht gezielt, vor allem untertags, Hecht anfischen mit dem Livescope, sondern es geht mir mehr darum, ich finde das so geil, wenn ich den Köder sehe und ich sehe, es kommt etwas nachher und das Verhalten von dem Fisch. Du Weißt, siehst auch, wie viel Nachläufer das Würfe das machst, Ja. ohne überhaupt den Fisch innen dran zu ja, ziehen. richtig. Das richtig. siehst du eben Und auch. das finde ich brutal spannend. Ja. Oder auch wenn du einen Schwarm siehst und du siehst, wie der Räuber unten dran steht. Und ich habe schon so manchmal gesehen, wie ein Hecht einen Fisch wegsnackt. Ja. Und da siehst du, wie der Hecht fokussiert ist auf den Fisch, wie er sich stellt. Ja. Und dann kannst du den Köder anrühren, du kannst ihn zwischen Fisch und Hecht durchziehen und der fucking Hecht kommt nicht. Ja. Und dann ziehst du ihn durch, bist vorbei, willst ihn einnehmen und dann siehst du, wie der Hecht einfach losbrettert auf den Fisch. Ich finde das so genial. Also wir haben wirklich schon Reaktionen gehabt, wo wir noch wirklich pelagisch gefischt haben. Pelagisch, also Direkt gerade unter dem runter, Boot. unter dem Boot. Das Hecht wirklich zwischen 6 bis 10 Meter reagiert haben. Ja. Ja. Oder? Also nicht jetzt mit dem Anrühren, du eher über den Fisch ziehen, Genau. eher ein bisschen gemächlicher und. Ist die Reaktion schon ein bisschen anders. Ja, es ist so. Aber es gibt auch immer noch gewisse Tümpel, dass wenn du, oder habe ich jetzt gesehen, dass wenn du irgendwo im Flachwasserbereich bist, so um die 10 Meter rum, Ja. und du rührst von der Sakura habe ich den Slashblade zum Beispiel, Ja. den fische ich relativ viel mit dem Spintail hinten dran, der macht ordentlich Druck. Hey, und wenn du den rührst und du rührst den aus, lässt ein bisschen sinken, ziehst ihn ein, die Hechte, die kommen 6-7 Meter, Ja, die vom kommen Grund zu her unten rauf. rauf. Ja, ist Die so. können schauen, Ist so, die können ja. schauen, sie beißen nicht immer, aber sie können schauen. Das habe ich vorher das gar nicht gewusst, bevor ich ein Livescope hatte. Wie auch. Ja, man hat es ja dann gesehen. Du hast eben, immer man- gedacht, du musst näher am Grund sein, näher beim Fisch, aber
Ja. Auch die pelagische Fischerei früher war mit dem 2D gewesen und mit dem Sidescan, oder? Haben wir auch schon gemacht, oder? Nicht so natürlich, wie man es heute macht. Aber es ist natürlich schon ein grosser Erfolg mit dem pelagischen Fischen, wenn man gezielt mit Sidescan und mit dem 2D pelagisch fischen. Glaube ich, ja. Und, aber heute, es ist wirklich, ich geniesse jede Minute, wo ich nicht muss live sköppeln. Oder? Wo ich wirklich kann rühren, einfach bängeln, einfach aus dem Nichts raus den Biss haben, ist eben schon die geilste. Ist die Überraschung noch grösser? Ja, ist so. Wie ist denn aus dem Geier der Pike-Geier geworden? Also der Pike-Geier ist eigentlich daraus geworden. Wir haben bei uns an der Limit unten, haben wir so Namen vergeben. Eben der Schwalenaschi, oder? Kennen ihr? Nein, wir haben einfach so, jeder hat den Lieblingsfisch hat er eigentlich gehabt und ich bin schon immer der Hechtfischer gewesen. Kann ich absolut nachvollziehen. Und das ist natürlich bei mir der Pike-Geier ist hängen geblieben und ja, es kennen dann auch viele von unter dem Namen. Ja, obwohl ich zum Beispiel, ich habe all meine Rekorde, die ich habe, von Hecht, Zander, Egli, alle in der Schweiz. Ja. Oder? Also ich habe 1,25 Meter Hecht, 97er Zander, 50er Egli, alles in der Schweiz. Drum, ist das Ausland in dem Fall für dich doch ein bisschen ein rotes Tuch? also rotes Tuch, nein. Mit dem Martin, wir haben gute Fische gehabt, wir haben auch im Training sehr gute Fische gehabt. Es hat einfach noch nicht so irgendwie gelangt, ganz führen, oder? Letztes Jahr hätten wir die Chance gehabt, oder? Haben gut 20 cm gefehlt für die Top 20. 20 cm ist noch ein guter Meter 10 Hecht, wo wir auch den letzten Tag drauf fischen haben. Aber es ist jetzt nicht der Ansporn im Ausland für mich, meine Rekorde holen. Für mich ist einfach egal, ob ich jetzt am Vierwaldgang, Zürichsee und. Die Erfahrung und die, wie soll ich dem sagen? Es ist einfach für mich lange die Schweiz. Für mich. Ich muss nicht gross ins Ausland gehen, um grosse Fische zu fangen. Oder? Ich gehe gerne ins Ausland. Ich war am Ebro, ich war am Gardasee, ich bin am Po, ich bin mit dem Roni bin ich am Andis Wallencamp auch am Po, einfach ein bisschen weiter. Aber wir haben jetzt nie den Erfolg gehabt, den wir heute haben, einfach vom aus der Erfahrung. Vom Roni siehst du nicht? Roni ist... Kommt mir gerade in den Sinn. Gerade vorgestern habe ich telefoniert mit ihm. Er hat am Laui gefischt, gell, hauptsächlich? Nein, auch Alpnacher. Auch Alpnacher? Alpnacher, Okay. er ist auch Alpnacher-Fischer. Er ist nicht mehr so... denke ich auch der seine Fänge zeigen, wo eine super Frau hat er hat dort hat er ein gutes Leben, oder? Er hat sich schon ein bisschen zurückgezogen. Ihn hast du immer wieder mal gesehen mit einem fetten Zander. Genau, er hat einen Zentimeter mehr wie der Daniel, er hat einen 98er. Okay. Ronny hat 98er, Dani und ich haben die 97er, Ja, oder? gut, 97 ist schon geil, hör auf. Brutal. Und wir sagen ja immer noch, irgendwo schwimmt auch der Meter Zander in Alpnach. Und irgendwann kommt er. Und Köder fängt nur, wenn er im Wasser ist. Dranbleiben. Genau. Keep on casting, keep on hammering. Genau. Okay. Hey, 10 Jahre Zürich Fischt. Jetzt war es 13 Jahre. 13 Jahre sogar? 13 Jahre? Es sind 13 Jahre. Yes. Hättest du es gedacht? Zürich Fischt, wo auf dem Mist von dir und dem Maschi gewachsen ist, auf dem Mist kann man so sagen, oder? Ja. Hättest du das jemals gedacht, dass die Gruppe so lange so bestehend bleibt und doch immer wieder etwas geht? Es wird immer wieder gepostet, es ist immer wieder aktiv, du siehst immer wieder Sachen. Also aus dem... Es war wirklich der Aschi und ich, wir haben es eigentlich nur für uns Kollegen gemacht, oder? Also für Aschi, vielleicht noch ein Silvio, der da war. Wir sind am Anfang vielleicht 20 Leute gewesen. Hat dann nicht Zürich Fisch geheißen. Wir haben etwa 3-mal den Namen geändert. Und es war wirklich für uns gewesen. Und dann ist der dazugekommen. Dann sind wir irgendwann einmal, ich weiss, wir haben 666 haben wir Ding gemacht, Wettbewerb. Devilish, oder?
wir haben 1000 haben wir gemacht, dann haben wir bei 2000 gemacht, ich glaube bei 3000 auch nicht. Mittlerweile sind wir über 4000 Mitglieder, was mich brutal freut. Wir haben natürlich auch viel gemacht dafür. Ja, wir haben viel gemacht. Wir haben viel Wettbewerb gehabt, wir haben brutal viel Wettbewerb gehabt. Oder? Also, aber wir haben auch viele Leute gehabt, die mitgemacht haben. Das muss auch gesagt sein. Genau. Wenn du die andere Gruppen siehst, es ist, ist nicht einfach so, ich mache einen Wettbewerb zum 2-3 Follower mehr bekommen oder so, sondern ihr habt einen Wettbewerb gemacht, es sind geile Preise verlost worden. Ich glaube, das ist wahrscheinlich auch Fischen CH im Hintergrund natürlich noch sehr viel von Fischen gewesen, ja. Aber ihr habt geile Preise gehabt und die Leute sind, glaube ich, Feuer und Flamme gewesen, kann man glaube so sagen. Weihnachtswettbewerb, oder? Wir haben irgendwie einmal einen Weihnachtswettbewerb, wo wir glaube ich für 10'000 Franken Preise gehabt. Dort hat der Kili auch noch gross mitgemacht. Genau, Stella haben wir gehabt, wir haben geile Routen gehabt, wir haben irgendwie für 10'000 Franken haben wir Preise gehabt, was wir natürlich sehr, sehr Freude gehabt haben. Aber wir haben jetzt nichts mehr gemacht, einfach erstens mal, Facebook ist ein bisschen ausgelutscht, oder? Wenn wir ehrlich sind, oder? Ich glaube, jetzt sind einfach noch die Alten. Also die Alten, tönt jetzt übertrieben, tönt jetzt böse, einfach so die Eingesessenen, wenn du so willst. Genau. Die sind noch auf Facebook. Wo Facebook, ja, der Oli hat kein Facebook. Doch, aber ich nutze es nicht. Ich gehe immer auf unsere Seite, der Oschi geht auch immer auf unsere Seite, oder? Wir kontrollieren auch, was reinkommt und. Aber wir machen halt schon nicht mehr so die Wettbewerb wie dazu mal, oder? Vielleicht noch ganz kurz, ich glaube, die einen hocken jetzt da und denken, Zürich Fisch noch nie gehört. Kann ich mir vorstellen. Vielleicht ganz kurz, schnell 2-3 Worte. Also Zürich Fisch ist eine Facebook-Gruppe, die wir gegründet haben, Oschi und ich, eben zuerst aus Jux und mit den Jahren sich dann wirklich entwickelt haben. Wir haben mit den Wettbewerben, die wir gemacht haben, wir haben sehr informative Sachen gehabt, wir haben viele gute Leute, die auch immer wieder etwas gepostet haben. Wir haben gute Fans gehabt, wir haben gute Sachen gepostet und ich denke, das hat schon ausgemacht, wo Zürich Fisch dann auch so gross und so gut geworden ist. Und vor allem auch, eben auch die Weihnachtswettbewerbe, wenn ich denke, Weihnachtswettbewerbe mit dem Max Heinzer, wo wir gefechtet haben. Eishockey spielen. Eishockey mit den Mutschi-Brüdern, oder? Mit dem Fangkarussell, das wir gemacht haben, wo jeder müssen irgendwie zu dem Zeitpunkt den dicksten Fisch liefern. Genau, das ist recht her gewesen. Das ist her gewesen, ja. Wir haben viele Jungfischerwettbewerbe gehabt, oder, wo wir die Hegen verteilt haben, ja, Jungfischer, welche Hegen, wo beißt dann und. Nein, wir haben schon viele coole Sachen gemacht. Es fehlt einfach Zeit auch, oder? Man hat wirklich mittlerweile sind andere Sachen, die auch wichtig sind, oder? Familie, Kind und. Und eben, es ist irgendwie ausgelutscht, oder? Obwohl, wir pflegen die Seiten auch, nicht mehr so wie dazu mal, oder? Und es wird sicher wieder etwas kommen vom Aschi und mir. Ich wollte gerade fragen, gibt es wieder einen Weihnachtswettbewerb dieses Jahr? Ich weiss es nicht. Gibt es wieder eine Suicide Party nächstes Jahr? Da müssen wir den Gesi fragen. Der Gesi, weisst du, ist ja gestraft fürs Feuer Leben und Flamme gewesen. dafür, er ist Feuer und Flamme. Ja. Gell, Gesi? Sind ihr gewesen an dieser? Nein, leider Nein. nicht. Es war ein Jahr, bevor ich an die Schweizer Bei mir auch. Ja, und ich kann nur hören sagen. Es war die Herti, die Party gewesen. Der Kili hat Gitarre gespielt. Dann haben wir Death by Chocolate, das ist ja eine Riesennummer. Ja, Lindor-Kugel. Wir haben, hat zwar nicht Death by Chocolate geheißen, sondern sie hat anders geheißen, weil sie hat vom Management aus nicht so heißen. Wir haben dort wirklich abgeräumt. Vor allem der Kili, ich vergesse den Kili, ich habe noch Videos von Kili gesehen, der Kili und der Thomas Buhler, dort ein riesen Fan von ihm, oder? Wenn er dort am Filmen ist. Und dort sind 150 Leute an dieser Partys gewesen, das ist einfach legendär. Ja. Und ja, schade, geil, schade, aber ich verstehe den Gesi, warum das er sagt. Ja, also, wenn wir die Storys kennen, die wir gehört haben. Aber was braucht es denn jetzt, dass ein bisschen Zürich Fisch wieder ins Leben gerufen wird? Ich denke, es braucht wieder Antrieb vom Aschi und mir. Es ist aber wirklich das. Ihr habt ja jetzt wieder mehr Zeit, weil ihr für Fisch und CH sind ihr nicht mehr aktiv. Ja. Dann könntet ihr ja aus Zürich Fisch, aus einem bestehenden Brand etwas machen, wo für euch
Ja, lukrativ ist das eine, das ist dann euch überlassen, Das das ist uns- lukrativ gestalten. Das ist für uns nie ein Nein, ich Thema weiss, gewesen. darum haben wir ja Für auch euch. das Genau. ganze Merch, das ihr verkauft, haben wir ja in die Suicide Party gesteckt. Genau. Aber ihr könnt ja wieder etwas aufziehen, weil jetzt habt ihr ja wieder Kapazität, weil ihr ja Fish & CH in dem Sinn nicht mehr habt. Könnt ihr ja eigentlich wieder... Gut, jetzt Aschi mit Neis ist natürlich recht unterwegs. Oder? Also, aber ich denke plötzlich packt es Aschi und ich wieder und es wird Okay. einfach von Herzen kommen. Genau. okay. So denke ich. Kann noch, ich weiss nicht, ob ihr auf das Thema eingehen Surströmming. Willst du dich dazu äußern? Ja, also ich tue mich schon mal dazu äußern. Also, für alle die nicht wissen, was es ist, Surströmming, tun es mal googlen. Man schreibt es Surströmming. Surströmming. Kannst du jetzt gerade sagen, was es ist? Ich Genau, weiß es nämlich gar nicht. Das ist ein Fisch, das ist eine schwedische Delikatesse, sagen wir dem. Die essen das hauptsächlich zu den also zum Walschen Mitsommer. kotzen, wenn Genau, eben, ja. wenn's man sagt, die müssen unter Wasser aufmachen. Gewisse Leute trinken Nein, natürlich, musst nicht. gewisse Leute trinken auch den Saft natürlich, der würde unter Wasser. Gibt's so würde Leute, habe ich vergehen. gehört, Ja, ja. habe ich auch gehört. Habe ich auch gehört, Ich sage ja. jetzt nicht, wer Geier. Genau, willst du dich dazu äußern? Also mal zu allen Gerüchten einfach mal gerecht zu werden. Ja, ich esse es und ich saufe es auch aus. Also wenn ihr ein Surströmming ein Wett machen mit mir, jederzeit, Let's überall, ich bin immer dabei. Ich glaube, der Dustin wäre auch dazu zu haben. Ich hau das Zeug weg wie nichts. Nein, es ist dort einfach an dieser Pufferellen-Ding. Es hat auch Videos dort, die ich leider nicht kommentieren will. Ist okay. Wo, Wir posten sie ja nicht. Genau, ich habe dort diese Kategorie habe ich ganz klar für mich entschieden. Definitiv, ja. Definitiv. Okay, gut. Das sind gute abschliessende Worte. Ich möchte noch auf Predator Tour 2025 gehen. Du hast es vorhin schon angesprochen. Pro Outdoor mit dem Martin. Mit dem Martin, ja. Wirst du wieder teilnehmen? Du hast, glaube ich, letztes Jahr schon mit dem Martin teilgenommen. Das ist jetzt das dritte Jahr 1, 2, sogar. 3. Das ist das vierte. Das vierte Jahr. Ja, Das vierte genau. Jahr schon, genau. ja. Ihr ergänzt euch eigentlich entsprechend gut. Super. Er fängt Ja. die grossen Fische, du bist einfach dabei. Ich bin einfach dort, ich bin anwesend. Das Ausland Nein, ist ja nicht so dein es ist, Hotspot. Nein. es ist wirklich lustig, wie wir uns ergänzen. Wenn man denkt, er fängt er das nicht und ich sollte das fangen und fange es eben nicht. Also, wir haben absolut keinen Neid aufeinander. Von mir aus kann der Martin 9 Fische fangen. Wäre mir scheissegal, ich wäre dabei gewesen. Das zählt ja eigentlich. Und was ich jetzt dieses Jahr muss schauen, ist natürlich gesundheitlich ein bisschen. Ich hoffe, es klappt, weil wir gehen am 6. Juni, am Freitag, gehen wir dort. Der Podcast wird ausgestrahlt am 20. Heute ist der 20. Heute ist es 25. Am 25. Strop, also, Also ja, passt. ja, Ja, rund. Also eben, ich hoffe, es geht gesundheitlich für mich, oder? Dass ich mit dem Martin dort weggehe. Wir haben natürlich jetzt schon nach dem letzten Jahr auch angefangen. Ein bisschen. Also vorher sind wir immer so gewesen, ja, wir gehen und wir fangen und wenn wir nicht fangen, ist auch nicht so schlimm. Obwohl du dann gleich angepisst bist, wenn du nicht fängst. Und das letzte Jahr haben wir so richtig ein bisschen Blut geleckt. Oder? Also, wir haben gute Fische gehabt, wir sind vor dem Aschi gewesen. Aber Ganz klar. Ist auch eher die Ausnahme, oder? Ja, ist jetzt vom dreimal gewesen, zweimal sind wir hinter dem Aschi gewesen, einmal sind wir vor dem Aschi gewesen. Aber es ist dort wirklich auch nicht nur das Fischfangen, sondern es ist die Vorbereitung. Es ist dort hingehen. Du fährst 10 Stunden, fährst dort rauf. In welcher Region findet sie statt? Biesbusch. Biesbusch. Also Biesbusch sind wir, haben wir die Loge, auch der Aschi und eigentlich alle haben dort die Loge, mehr oder weniger. Johannes sehe ich auch dort. Es ist, was einfach ist, gegenüber 4 Jahren jetzt, ja, es sind schon weniger Leute dort, die man kennt. Ja. Vorher hat man wirklich fast jeden kennt und es wechselt halt auch ein bisschen. Aber es ist einfach das Feeling, die Vorbereitung, das Training. Du probierst das aus, und am Schluss kommst du gleich wieder auf das zurück, wo du eigentlich immer fischst. Ich wollte gerade fragen, eben, wenn man so Turniervorbereitung macht, probiert man aus oder sagt man dann irgendwann, scheiß drauf, nimm mir wieder den, der denke- funktioniert?
ködermässig probieren wir jetzt gar nicht viel mehr. Ja. Spots sind das Wichtigste. Oder? Also, willst du im HD reinfischen oder im HV? Oder? Das ist schon mal die Grundfrage. Oder? Also für die nicht wissen, was ist Hollandsdieb und Hollandsdieb, Haringsflieg. Haringsflieg, genau. Einfach so Im die zwei Hollandsdieb. grössten Gewässer eigentlich in Holland, wenn du so willst. Ja. Einfach für die nicht wissen, was es ist. Und Predator Tour ist all Jahr. Ja. Und du kannst dich Ist Traubfisch-Europameisterschaft. wenn du so willst. sagt Genau. man. Und du qualifizierst dich automatisch fürs nächste Jahr, wenn du in der Top 100 bist. Also, nein, also du qualifizierst dich nur fix, wenn du Karten voll hast. Mit der Dann bist du Fullcard, fix. genau, Ja, dann bist du mit der Fullcard. Fullcard, dann bist du fix. Also Richtig, darum haben wir richtig. jetzt das Jahr haben wir jetzt erstmal 2,43 oder was Startnummern. Also wir sind im ersten Drittel, das sind Und die 3 Drittel. Platzierung vom letzten Jahr ist die Startnummer fürs nächste, Genau. also fürs kommende Genau, Jahr. Genau. genau. Und noch geschwind, eine Fullcard besteht aus 3 Egli, 3 Zander, 3 Hecht. Massige. Massig. Genau. Massig heisst Hecht 50, Hecht Wie ist bei glaub uns. 50, ja. Egli 20. Egli 20 und Zander, glaube ich, wahrscheinlich 40 oder so. Ja. umeinander, ja. Okay. Ja, also Egli, wir haben das letzte Jahr, glaube ich, Martin und ich, haben wir relativ schlecht Egli gehabt. Dort haben wir irgendwie 35 Egli gehabt, wo du, das kennst du gar nicht von Holland an der PT. Dort sind die Egli alle zwischen 45 und 50 dann, oder? Und eben die Hecht Meter 10, plus, Meter ja, 20. Das andere, wenn du willst, vorne mitfischen, du musst pelagisch gehen. Ja, oder? da musst du irgendwie einen 80er Schnitt haben oder etwas Genau. zum dabei Wir sein. haben jetzt letztes Jahr, wir haben wirklich die Zander, die wir hatten, haben wir alle beim Werfen gehabt. Der Martin hat auf Minimaus hat er einen 83er Zander gehabt, was kurz vor dem Boot wirklich drauf tätscht dort. Und wir haben gar nicht, weil wir haben, letztes Jahr hat uns ja ein Fisch glaub, gefehlt oder was, wir haben gar nicht die Zeit gehabt, um pelagisch zu fischen. Auch vom Wetter her und. Und nein, das vorletzte Jahr, sorry. Das Jahr haben wir auch wollen. Und dann haben wir gesagt, hey, weißt du, wir gehen bängeln. Wir gehen bängeln. Hat uns einen Strich durch die Rechnung gemacht, werden wir vielleicht nächstes Jahr eine andere Taktik haben. Das, ja. Oder? Aber die Egli sind das Schwierigste, einfach dort wirklich schöne, grosse Egli da. Also das Schönste ist eigentlich, wenn du nach 1,5 Tagen 9 Fische hast. Ja, klar. Da kannst du 1,5 Tage kannst du wirklich Ja. dich verbessern. Okay. Ziel von diesem Jahr, weißt du schon? Für uns? Ja. Das Ziel für uns ist, für den Martin und mich, Top 20. Top 20, ja. Wir wollen Und immer vor dem Aschi sein, oder? und vor dem Aschi sein, das ist eigentlich das oberste Ding. Nein. Und der Dani kommt ja leider, dass er jetzt mit dem Muri leider nicht mehr, was ich sehr vermisse. Wir haben immer das Haus zusammen gehabt. Ja, es ist gerade der Motor wieder kaputt, oder? Genau, also der Motor kaputt. Ich gehe Er dann noch verliert suchen, gell, der E-Motor, Dani, im Training. Nein, ist schade, wir haben es wirklich super uns ergänzt, weil du tust dich eigentlich mit deinem Hauspartner dich auch austauschen, oder? Also mit dem Aschi rede ich eine Woche lang gar nicht, oder? Extra. Weil, nein. Der klaut nur die Spots, gell? Genau, nein. Du tauschst dich natürlich ein bisschen aus, oder? Wenn du dich kennst und Freunde bist und. Und, ja. Danke, Nico, für den. Danke, Nico. Noch schnell einen reinbängeln da. Nein, es ist, PT ist wirklich, man muss es erlebt haben. Man muss es mitfühlen, man muss die Atmosphäre aufsaugen. Und mir ist es jetzt nicht unbedingt ums Gewinnen gegangen. Es ist, das Dabeisein ist alles, aber es wurmt einem dann gleich, wenn man dann halt gleich nicht und. Ich wollte jetzt gerade sagen, schlussendlich gehst du aufs Turnier fischen, um halt auch können mitspielen. Genau. Wenn möglich natürlich auch gewinnen. Ja. Gewinnen ist jetzt bei mir nie ein Thema gewesen. Also wirklich nicht. Gewinnen ist bei uns nicht ein Thema. Darum haben wir vielleicht noch nicht gewonnen, Vielleicht- Geir, weil genau eben der Vielleicht Martin müssen das wir. Gefühl Vielleicht- gehabt hat, ich will genau. gewinnen und du hast das Gefühl gehabt, scheißegal, man, es ist geil. Martin ist noch ein bisschen eher der Ehrgeiziger dort durch. Er steckt mich einmal an und ich hoffe, jetzt schwappt es das ja auf mich über.
Und wir werden Top 20 machen, irgendwie. Sauber. Sehr schön. Geil. Wäre es gewesen aus meiner Sicht? Hey, für mich auch. Ja, du hast ja gar keine Frage gestellt. Die Fragen wollen wir gar nicht wissen, Ja, wo wirklich. wir gekommen sind. Vielleicht noch Nein, besser. ich habe keine Fragen, weil wir haben, also wenn du da siehst, wir Ja, haben recht viele Ich habe es eben Community-Fragen. vorher gerade Und aufgemacht, ich glaub, wenn du reinschiss. wenn der Geier schon mal da ist, Geier, ich muss jetzt auch sagen Geier, ich sage Ja. mit dir immer Geier. Ja. Geier. Ja, Geier. Er heisst Geier. Müssen wir das schon alle fragen, oder? Ich glaube schon. Ich glaube Also schon. komm, Ich glaub hauen schon. wir es ab bei Community-Fragen. Willst du anfangen? Soll ich mit der ersten anfangen? Soll ich jetzt nebenan noch vorlesen? Machen wir das noch? Ja, es nimmt mich noch Wunder, wer was gestellt hat. Okay, GG3AE2 Fishings. Der fragt immer Sachen. Der Ja, hat das aber ist super. regelmäßig Mega unseren cool, Podcast. mega cool. Top. Schlimmste Begegnung mit Bötler auf dem Zürichsee. Mit Bötler auf dem Zürichsee. Schlimmste Begegnung ist eigentlich dann, Wenn sie mehr fangen als du. wenn es mehr fangen oder Nein, auf dem Zürichsee ist eigentlich easy. Ich kenne ja eigentlich auch fast alle, wo einwassert, auswassert. Aber Zürichsee ist wirklich jetzt so, wenn einer vor mich reinfährt, im Drift rein, ja, nur, dann fahre ich halt draussen durch. Und ich bin da nicht so angefressen. Was am schlimmsten ist im Zürichsee, sind die Ruderer. Ja, definitiv. Das sind die Ich kann Ruderer. den Nico als Lied davon singen. Ja. Du bist am Fischen dort am Morgen, vor allem am Wochenende, wenn du am Morgen dort am Fischen bist. Du siehst es dort unten raufkommen, du denkst, hey, schau den, wirklich, hallo, pfeifst mal und dann sehen sie dich. Oder? Also das ist für mich schon das Schlimmste. Und dann das Zweite ist dann, wenn sie die Regatta haben mit Ja, mit diesen Segel. Segelboot, Ja. oder? Also schlimm, ich kann ja ausweichen. Aber eben, wenn ich am Driften bin und Das ist mühsam. wenn ich am Fischen bin, dann will ich eigentlich auch nicht gross weggehen. Irgendwie vor dem Hafen musst du halt immer schauen, nicht, dass Kursschiff kommt, dann musst du halt ein bisschen wegfahren. Aber es ist eigentlich easy, ja. Es ist eigentlich easy. Dann wird der Marc Schlecht Sali Mark. wird die Story mit den Nymphenwettigen grausam hören. Ja, Die hast du schon mal angetönt. Also ich bin mit dem Marc schon auf dem Bielersee gsi, go fischen und da habe ich die Wettigen grausam dabei gehabt. Und also die Story dahinter ist eigentlich, wir haben nie deren Nymphen einen Namen gegeben, bis der Fritschi, hoi Fritschi, bis er und ich mit deren Nymphen dann gut gefangen haben. Das ist, ich kann sie schnell erklären, sie hat eine rote Perlen oben, einen violetten Körper mit so Gesprenkel drin und ja, haben wir brutal gefangen. Also Silvio, der sie macht, und der Cello, mit dem er ein Boot hat auch immer sehr gut gefangen von der. Und dann hat der Fritschi und ich einfach gesagt, ey, die kommt von Wettigen, die ist grausam, die heisst aber jetzt Wettigen grausam. Stark. Okay, nice. Die nächste Frage finde ich eigentlich fast eine von der besten. Ja, ich auch. Der Wandern Fishings sollte dir bekannt sein und wissen, Kenn ich nicht. wer ist der bessere Fischer, der Aschi oder der Peter? Also, ich würde jetzt mal so Das nimmt uns sagen, auch alle Wunder. Ja, absolut, Wenn- absolut. Wenn der, also ich muss jetzt auf 2 Arten sagen. Da am Zürichsee muss ich fast sagen, der Aschi. Muss ich fast. Weil der Peter geht ja nie. Oder selten. Er fängt auch seine Fische, er fängt seine schönen Fische und. Das ist das Erste. Dann Predator-Tour. Dort muss ich dann schon fast sagen, der Wendli, ja, er fängt schöne Fische. Er fängt gute Fische. Dort ist eigentlich fast der Peter. Wirklich? Der Besser. Ja, ja. Trotzdem, dass der Peter eigentlich nicht wirklich mit dem Scope unterwegs ist, sondern einfach seine Müsli rührt dort. Nein, er rührt seine Müsli und er rührt sein Zeug um und er fängt dann seine Fische. Eigentlich könnten wir den Peter auch mal einladen und Natürlich. dann mal 2, 3 von seinen Müsli verlosen. Ja. Ich wäre so Ich gespannt, wie die würden ankommen. Verlosen gibt es glaube ich nicht. Ich habe gestern seine ganze Kollektion, die ich bei ihm unten war, wir sind glaube ich etwa auf 30 Gemüse sind wir jetzt gekommen. Geil. Hat er selber gemacht und sieht eine
geiler aus, wie die Er hat anderen. letztes Mal ein Foto in der Story geteilt, vorher, nachher, beziehungsweise erste und aktuelle und der Wandel Unterschied, ja. brachial, also sehen wirklich geil aus, Sieht Peter, geil deine aus. Müsse. Es wäre sicher mal geil, so eine können zu verlosen. Ich wäre so gespannt, wie die Reaktionen sind auf so eine Swiss-made Ich habe eine. Also, Auf den Geburtstag bekommen. Wirklich? Aber nur natürlich, weil ich den Peter so gut kenne. ja, selbstverständlich. Nein, Peter und Aschi ist ganz klar, sind für mich beide gute Fischer, beide Riesenfischer. Ich weiss auch, der Peter fängt zum Beispiel, wenn sie auf Haaland gehen oder so, fängt der gute, grosse Fisch. Der Aschi geht natürlich viel mehr, der Aschi und ich gehen auch mehr zusammen. Ist natürlich klar, dass ich mit dem Aschi ein anderes Verhältnis habe. Aber der Peter ist auch sehr ein guter Freund von mir, oder? Und Musst du ja jetzt sagen, oder? Nein. Wenn er zulässt. Aber nicht, Peter- look, wir sind jetzt Peter- mega lieb gewesen mit dem Geier und alle sagen, wir müssen gemein sein mit dem Geier. also, Frage. Sie kommt. Mit wem würdest du jetzt eher fischen? Mit dem Peter oder dem Aschi? Wenn es darauf ankommt. Wenn es darauf ankommt. Es geht nicht um Leben und Tod. Also, Doch, ja, je wohl um nachdem, Leben und wohl, Tod. je nachdem wahrscheinlich schon, je nachdem, Ja. welche Antwort das gibst. Nein, es ist ganz klar, mit dem Aschi gehe ich natürlich mega fischen. Auch lieber. Ja, lieber, der Aschi und ich haben halt eine Hassliebe, oder, beim Fischen, Okay. oder? Aber fängt der grössere an, dann fange ich grössere, dann fängt der nichts, dann fange ich nichts. Nein, ich gehe wirklich mit beiden gerne fischen. Auf der Limit gehe ich auch sehr gerne mit dem Peter fischen. Ich bin vor 4-5 Jahren hat der Peter auch ein Boot gehabt an der Limit. Wir sind viel zusammen fischen an der Limit. Ich gehe sehr gerne mit ihm fischen. Der Peter ist halt eher so ein bisschen zeitlich begrenzt. Ja. Oder? Zeitlich begrenzt. Und mit dem Aschi gehe ich halt auch mehr. Oder? Gut, das Entweder-Oder kommt ja erst noch. Richtig, ja. Können wir uns noch Ja. mal dafür lassen. Du, Poker ist ja geil. Ja, Genau. Und der Lou 202ZH ja. würde gerne eine Pokergeschichte hören. Eine Pokergeschichte. Ja, doch. Wir haben auch so unsere Pokerrunde. Und das sind Leute von meinem Altenheim dort, von Schlieren. Und der Marriage hat mir schon, meiner Frau und mir, etwa mal 900 Stutz habe ich dort gewonnen. Und da habe ich immer gesagt, danke Marriage für den schönen Abend, den du uns beschert hast. Wir sind dann ins Casino gegangen mit dem Geld und sind es verzocken. Nein, Also nicht vervielfachen, sondern Nein, genau, verzocken. wir sind es natürlich. verzocken. Wir sind es verzocken. Das war auch mal etwas, wo ich mal eine Idee hatte, eine Fischer-Poker-Runde. Wenn ich jetzt da mal etwas raushaue, Pokern, also Fischer, die pokern, also ich würde sagen, ja, Niveau schon, es hat schon ein paar Jahre pokern, vielleicht ein bisschen online pokern, vielleicht ab und zu mal live schon pokern. Ja. Ich würde gerne mal so eine Runde auf beistellen, wenn ein paar... Geil. Zürich Fisch goes Casino Royale. Genau, zum Geil. Beispiel. Zum Ja, Beispiel das wäre natürlich ganz geil. Es müssen nur 5-6 Stück sein. Lange Mehr nicht. Ich kann nicht gerne so 9-10 Poker müssen nicht sein. Einsatz ein Huni, dass ich etwas rausschaue. Ich sage immer, also wir haben jetzt immer so, wir machen Cash-Game, oder? Ja, alles andere Cash, macht nicht viel man macht Sinn. kein Turnier, es geht zu lang und. Dass sich jeder mal mit einem Huni einkauft, oder? Und man kann sich aber wieder einkaufen. Ja. Oder? Also du kannst dich den ganzen Abend einkaufen. Und so sind natürlich die Runden, die wir haben, das sind einmal gerne 2'000, 3'000 Stutz Ja, im natürlich. Pot drin. Es wird ja jeder schlussendlich gewinnen. Und wenn Genau, du 3 Mal eingekauft genau. hast, dann gehst du nicht einfach raus. Und mit Wind ist es heute relativ Ja, einfach. genau, Oder? ja, Früher, wo ich nach Zudorf gewohnt habe, wo rauslassen. ich angefangen habe mit dem, oder? Da hat jeder müssen Gäste dabei Ja, haben. Dann ist natürlich. die Runde an Bankomat einmal gewesen. Also für all die, wenn sich einkaufen, die können gerne twinten. Nein. Ja, jetzt sollen wir mal am Nico mal jeden 20 Alter twinten. Also komm her, wir haben noch ein paar Fragen vor uns. Wir machen die Antworten ein bisschen kürzer. He? Gut. Also der Sam's Goes Fishing, wo du wissen, hat es noch Routenbändeli? Es hat noch rote Bändchen, du kannst die bei fischen.ch bestellen. Gut. Freshwater Diaries, fangst auch mal Egli am Zürichsee. Hey, los jetzt, Albert. Auch dich drücke ich ab am Zürichsee, du weißt es. PB Egli 50 am Zürichsee. am Zürichsee. Top. Der Georgs 54S, Zustand von der Limit.
schlecht. Das ist mich, also sehr viel Sediment drin. Wir fangen nicht mehr so viel wie vor 10, 15 Jahren. Wir haben vor 7, 8 Jahren die letzte Stage gefangen. Da wäre dann das Thema mit dem Peter dann. Da können wir mit ihm ein bisschen reden. Also Peter, das ist jetzt die offizielle Einladung. Genau, Peter, also es wäre mal für dich da ganz klar so weit, um mal zu erzählen, was ihr alles macht. Da könnten wir auch wieder das Thema, eben die Aufzucht, oder, was ihr machen dort und. Es ist, also ich finde es schlecht. Ja. Okay. Dann, jetzt kommt auch sehr ein treuer Zuhörer. Dani, danke vielmals für deine Fragen. Sorry, Dani. Ich habe dich im Fall ganz am Anfang dich gegrüßt. Der Dani will wissen, warum das der Geier sein PB Zander, weißt du, was kommt? In der Sporttasche verraumt hat. Ich will ja nicht wissen, woher das die Frage entstanden ist. Die Frage ist entstanden. Nein, ich will es nicht wissen, Ruf. Nein, ich bin ehrlich. Dani, der Einzige, was weiss, bist du. Jetzt nicht mehr. Nein, er lebt wirklich noch. Er lebt noch. Er ist mir blöd zur Hand ausgeht in meine weiss-rot Taiwan-Tasche. Genau dort oben drauf. Und der Dani fickt mich natürlich gerne an wegen dem. Aber wir haben ein Säuferli nachher wieder können nehmen und also ich glaube, jedem ist schon am Fisch runtergefallen. Das müssen wir nicht. Also, dass der PB zu anderen muss runtergehen. Ja gut, das ist schon in der Ausnahme, aber... Also, ich kenne sonst solche, die 90er Zander vom Maßband kumpelt, bevor das messen. Gell, der Dani? Man merkt, dass ihr eng befreundet sind. Es kommt nochmal eine Frage von Dani, und zwar möchte Dani wissen, hat der Geier Angst in der Nacht auf dem See, vor allem vom Ufer? Ja, das sagt er jetzt eben. Wir sind recht viel gescopen dort und ich bin doch schon älteren Jahrganges und die Seekarte ist ja zwar drauf auf dem Echo. Ich sage aber immer, Dani, sind wir da genug? Dani, hast du geschaut, das Ufer? Dani, ist gut, sind wir da genug weiter weg? Und der Dani lacht sich immer einen rum und sagt, Geier, wir sind noch weiter weg, viel Meter sind wir weg. Und das hat sich jetzt natürlich seit 2 Jahren, seit das Eisgopfverbot ist am Vierwald, hat sich das erledigt. Darum bin ich froh, unter dem Tag mit dem Dani wieder fischen. Okay. So, und dann die letzte Frage von Dani, nachher hast du durch. Hast du manchmal eine Schnuddernase? Nur ab und zu. Da ist auch schon ein gutes Viertel rum. Am war auch, glaube ich, 1. Mai, als ich mit dem Fritschi, glaube an der Eröffnung. Das war auch etwas. Und ich schaue doch meine Fotos nicht an. Und der Fritschi fötelt mich so und ich habe da eine riesige Schnuddernase gehabt. Und der Fritschi hat mir nichts und ich das Foto, ja komm, das müssen wir posten, oder? Postet doch das. Und dann im Nachhinein habe ich gemerkt, dass ich Schnuddernase habe. Es ist dann, glaube ich, auch noch angezoomt worden in den Kommentaren und genau, wunderbar, so dass es ja siehst. Ja, aber ich sage immer, das ist Geier live. Eben, ich fake nichts, ich schaue nicht, ich mache einfach gerade. Und so bin ich halt. Eben. Ich schaue nicht einmal, ob ich Schnuddernase habe. Aber mir ist es auch mal so gegangen, bei einem Video, glaube ich, auch, wo ich so ein Igli zeige und die Kanonfrau kommt mega näher her und ich einfach da einen fetten Nasenbögen. Und mega viele in den Kommentaren, da hast du einen fetten Bögen. So, ja, danke, hast du nachher auch gesehen. Ja, nachher. Ja. Das ist, eben wie gesagt, mir ist nichts peinlich, mir ist nichts schade. Gut, das Schamgefühl von dir ist schon genug. Ist relativ tief, genau. Nach dem Zusammensein mit dem Aschi ist das recht tief. Ja. Wir machen alles. Ja, das ist gut. Der Remo Studer 8S wird dein lustigste Fischererlebnis hören. Mein lustigste? Ich habe schon so viele lustige und geile Tage erlebt auf dem Wasser. Also das Lustigste, die geilsten 3 Tage, ist wirklich das Forellenpuff gsi, oder? Wo ich mit dem Aschi war, da ist wirklich 3 Tage Party,
3 Tage witzeln, 3 Tage saufen, 3 Tage Tschüssi. Einmal Surström. Einmal Sauerström gegessen. Das ist, glaube ich, ein Erlebnis. Nicht nur das Lustigste, sondern so im Nachhinein so das Erlebnis gsi, wo ich muss sagen, das war wirklich geil gsi. Darum, es hat ja nie mehr eine Wiederholung gegeben bis jetzt. Oder? Das heisst, ja, alle 4 Jahre müssen die Weltmeisterschaften wieder gemacht werden. Aber ich glaube, so etwas, wie man dort kann, das erreichen wir auch nicht mehr. Das ist ein Niveau, da hat Chemie und alles gestummen untereinander und es sind wirklich bekannte Leute dort gewesen, es sind gute Fischer dort gewesen, aber einfach das Miteinander ist einfach wirklich geil. Es hat einfach gepasst. Es Ja. hat gepasst. Ja. Es hat gepasst, ja. Okay. Wenn wir am Gesi seine Fragen ein bisschen zusammennehmen. Ja, Er hat vor- 3 geschrieben. Die erste hat er schon beantwortet. Eigentlich. ja, würde ich auch So ein sagen. bisschen alles über die legendäre Chaoten-Party, hat er gesagt. Anlässlich der ersten SSFM, also der ersten Schweizer Sportfischermesse, ist ja die Suicide Party, Ja. wenn Sie sich überhaupt noch mal erinnern. Und, Ich mag aber, mich knapp erinnern. aber die wichtigere Frage ist, und was seine Frau dazu gesagt hat, wollen wir auch wissen. Das ist für mich mehr der Zusatz, wo Los, Viel wichtiger. meine Frau kennt mich jetzt schon so lang und so gut. Chantal hat nur gesagt, ja, typisch geil. Typisch geil. Also, schnell noch so ein paar Insider zu dieser Suicide Party. Ich bin auf der Behindertenscheisse verwacht. Ich bin dort von 2 sehr netten Frauen betreut worden, die ganze Nacht, und mir geschaut haben, dass ich immer etwas trinke und. Und ja, es war eine coole Party gewesen. Es war eine coole Party gewesen. Man hat sich am Morgen um 7, 8 dann dort getroffen und dann habe ich auch ein paar Storys gehört, was ich noch so gemacht habe. Hey, ja, nein, es ist eine coole Party gewesen. Ja. Ist eine coole gehen Party wir mit dem gewesen. Aschi fischen, dann hörst du auch vieles. Genau. Aber da gehen wir gar nicht weiter drauf Nein, ein. nein. Ist auch absolut okay. Dann, der, ich- der Geier muss sich auch Ja, unserem genau. Entweder oder Okay. stellen. Das ist ja die legendäre Rubrik. Wir haben da schon, weil wir sie mal vergessen haben, Kommentare geerntet, wo wir nicht so, ja, wo nicht so zufriedenstellend waren. Kann ich aber auch verstehen. Und wir haben wieder 5 Fragen beantwortet. Nein, 5 vorbereitet. Fragen gestellt, sorry. Und wir brauchen eine Antwort, also ein Ja. Ja und geht nicht, sondern es muss es entweder oder sein. Soll ich gerade anfangen? Jawohl. Machen wir der Reihe nach. Perfekt. Hecht. Falsche Antwort. Mäh. Limit oder Zürichsee? Zürichsee. Wow, Rassiko. Echt? Ja. Ich habe das Patent Gründen? jetzt wieder an der Limit. Ich bin ein riesen Limit-Fan gewesen. Aber mit diesen Erfolgen, die du dort hast, mit dem Ganzen Drum und Dran, bin ich schon. Also, Zürichsee ist für mich das Gewässer in der Umgebung. Du kannst alles fangen dort mittlerweile. Wels kannst du auch grosse fangen. Und Zürichsee. Okay, gut. Zürichsee. Okay, ich komme gerade mit den gemeinsten Geier. Ja. Zurück zu Fischen sehen oder nie mehr fischen? Zurück zu Fischen. Würdest du tatsächlich gehen? Ja. So wäre ich, ja. Ja. So wäre ich. Ja, das zeigt, dass du Ja. Fischen... Ja, nein, Fischen ist für mich Eis und alles, ja. Okay. Ja. Du bist ja ein totaler Abu-Fan. Ja. Daiwa oder Shimano? Daiwa. Daiwa, doch? Ja. Okay. Ein Tag allein am Zürichsee in völliger Ruhe oder mit guten Freunden oder musst ständig immer ihre Knöten neu knoten? Allein. Ja, allein. Allein für mich. Ich genieße das so. Nein. Ich gehe gerne mal alleine fischen. Das ist wirklich so. Einmal die Ruhe haben, einfach das machen, was du willst. Dort hin, wo du willst. Nicht müssen schauen auf einen anderen. Ich möchte das noch sagen. Ich gehe sehr gerne mit anderen fischen. Ich gehe 99% mit anderen fischen. Aber so einen Tag einmal, ja, den geniessen wir. Ja. Perfekte Überleitung, würde ich sagen, zu der letzten Frage. Mhm. Bist Ich du habe schnell keine Freunde mehr. Aschi oder Dani? Mit wem fischst du lieber?
weitere Anfragen, tun Sie bitte meinen Anwalt. Schau, ich sage es wieder, wir können schneiden, machen wir aber nicht. Nein. Die Frage kann ich nicht beantworten, weil ich gehe wirklich mit beiden sehr gerne go fischen. Ich kann es jetzt so sagen, am Zürichsee gehe ich lieber mit dem Aschi fischen und am Vierwald gehe ich lieber mit dem Dani. Nein, es sind wirklich so gute Kumpels. Es ist eine gemeine Frage, aber du musst dich für einen entscheiden. Auf was fischen? Auf dem Wasser fischen. Auf was? Nein, es ist wirklich, also entweder oder. Entweder oder. Jetzt, schau, einfach, dass zum dir in den Arsch retten, wir haben dir gerade das Messer an den Hals, oder? Und deine Arme sind gefesselt und Stuhl. Ich gehe mit beiden gerne fischen. Hör auf, ich kann jetzt nicht einfach sagen, ich ziehe das Messer, weil du redest weiter. Nein, es ist wirklich, eine Frage, wo ich nicht kann, weil ich gehe wirklich mit beiden sehr gerne fischen. Ich kann sie nicht beantworten, weil es sind beide super Kumpels von mir. Come on! Das kann es nicht sein, dass du eine Frage nicht kannst beantworten. Nein, eben, am Zürichsee gehe ich lieber mit dem Aschi fischen, am Vierwald gehe ich lieber mit dem Dani fischen. Mit dem Aschi ist Puff-Moped-Gemeinschaft, gehe ich lieber mit dem Aschi. Am Lungeren gehe ich lieber mit dem Dani. Nein, ich kann das wirklich nicht. Also wenn jetzt mir morgen würden beide anrufen und sagen, hey, gehen wir fischen, dann würde ich schauen, dass wir das dritte gehen fischen. Und wenn das nicht geht? Dann machen wir es, dass es geht. Come on! Es ist wirklich, ich kann diese Frage nicht beantworten. Es ist wirklich, Dani und Aschi sind so gute Kumpels. Was haben wir da Aschi gefragt? Geier oder Peter? Gut, das ist ein bisschen etwas anderes. Sind Brüder oder ein Freund? Ja, come on. Ja. Komm jetzt. Geh, das kannst du nicht machen. Du musst entscheiden. Also ich entscheide mich jetzt einfach aus dem Grund, weil ich den Aschi ein bisschen länger kenne, würde ich 2 Stunden länger lieber mit dem Aschi fischen. Also, das nehmen wir. Ich glaube, das können wir gelten lassen. Perfekt. Danke vielmals. Aber Geier, ich kann dich verstehen. Den Rest vom Tag komme ich mit dir, Dani. Ich glaube, es ist dann niemand böse. Ich glaube, die beiden wissen, wie gerne dass du mit diesen Leuten gehst fischen, wie gerne du die hast. Absolut. Genau. Also, genau. Und das ist ja das Schöne am Entweder, oder? Genau. Man wird ja vor den Pranger gestellt. Genau. Und du hast dich so gut durchgeschlichen durch die restlichen 4 Fragen. Ja, Jungs, dann würde ich sagen, wir sind so langsam, nach fast 2 Stunden kommen wir richtig... 2 Stunden? Ja, es kommt näher, die 2 Stunden, glaube ich, her. Ich habe 2:01:43. Eben, gell? Genau. Super, darf ich die Podcast-Folge schreiben? Es ist natürlich wie bei jeder Episode, wo wir einen Gast dabei haben. Ihr hört es vielleicht schon ein bisschen rascheln im Hintergrund. Ich habe meine ältesten Köder ausgepackt. Der Geier hat etwas mitgebracht. Der Geier? Also, er hat etwas mitgebracht und er gibt etwas in dem Sinne. Also, ja. Genau. Ja. Was kann er selber sagen? Ein fettes Gewinnspiel von ihm. Und ich würde sagen, du kannst mal sagen, also was ich habe 3 Preise. 3 Preise, die wirklich von mir persönlich sind, die nicht gesponsert sind, die nichts sind. Ich habe 2 Softköder, grosse. Ich habe den Hooligan Roach. Ich habe den McDraft, den Megabass. Richtige, grosse Gummi. Plus ein DAF, auch ein Freund von mir, der Sören. Grüße nach Deutschland. Ich habe das Massband von ihm. Das würde ich zusammen tun. Dann habe ich da noch Jasorbait, 2 Stück. 2 Swimbait, wo ich auch noch gerne, sind 2 Hardbait, die ich auch noch gerne verlosen würde. Plus der 3. Ja, ich denke, das ist so der Nebengewinn. Der kann mal einen Tag mit mir auf der Katzensee kommen. Ich glaube, ich würde jetzt das eher als Hauptgewinn anschauen. Es ist okay. Nein, es ist natürlich schon... Nein, das ist... Katzensee ist so, ich organisiere das Boot, ich organisiere Karten. Man kann einfach nur eine mitnehmen, weil es sind nur 2 Tageskarten erhältlich auf dem Katzensee, also er und ich. Sagst du mir, wenn ihr geht, dann kann ich vorher eine abstauben. Genau, kannst du eine abstauben. Tag müssen wir schauen. Jetzt kommt auch
PT kommt nach vielleicht und dann August ist eher, ja, zäh, man fängt sicher seine Fische. Es ist aber brutal heiß, weil man muss ja auch rudern. Also eher so Richtung September umeinander, so entweder, gegen Herbst, so in dem Stil. Noch bis spätestens Ende Juli, so Juni, Juli noch, wird schwierig und sonst dann September, Oktober. Gut, ich denke, das kannst du dann mit dem, oder kann der Gewinner und du dann entsprechend auswählen. Also wir haben zweimal die Chaserbaits, die Hardbaits, für all die nicht kennen. Ich tue es noch schon fotografieren, gehe noch das Foto in die Story rein. Dann haben ich habe noch etwas. Einfach, dass man den Preis kann gewinnen kann, muss man mir 100 Franken gewinnen. Jeder kann mir 100 Franken gewinnen. Perfekt. Vergessen nicht zu kommentieren und zu folgen bei uns. Kein Wunder, die Pokerrunde vorhin angesagt. Sponsoren von mir. Natürlich muss niemand etwas zahlen. Ist auch eingeladen im Katzensee. Stark, Hut ab. Ich würde sagen, er soll den Podcast kommentieren unter dem, also Wettbewerb Geier, dann tue ich mir die Kommentare, ein bisschen originelle Kommentare finde ich immer gut, tue ich mir anschauen. Also Wettbewerb Geier und dann einen originellen Kommentar. Genau, und einen originellen Kommentar, auch wenn er die Sendung gefunden hat und. Okay. Und derjenige, tun wir dann das dritte, wir dann auswählen, wer wir da verlosen. Perfekt, das ist doch gut. Und dann würde ich sagen, schalten wir nicht den Geier, sondern den Geier genau, jetzt in der nächsten ja. Episode zu. Und dann kann er nämlich auch gerade den Gewinner bekannt geben. Oder je nachdem, wie er verplant ist, vielleicht ist er gerade am Fischen, am Vorfischen. Am Vorfischen, ja. Warte, jetzt, nein, die nächste Episode bist du an der PT. Aber er kann sicher eine Sprachnachricht machen. Genau. Und dann, Ich brauche auch den Futter für das nächste Mal, wenn du da bist, oder? Okay. Genau, perfekt. Ja, sehr gut. Also, kommentieren mit einem originellen Kommentar. Gewinnspiel Geier, genau. Einen coolen Kommentar hinterlassen. Das ist alles, was wir machen. Perfekt. Jetzt müssen wir wissen, wird er jetzt kommentiert mit Geier oder Geier? Also, das wäre jetzt noch lustig. Nein, schreiben tut man ja G-E-Y-E-R. Hätte ich jetzt nicht gesagt. Ich hätte jetzt gesagt, ihr schreibt meinen Namen so, wie ihr es Freeländer ist. Ja. Geier, danke, bist du heute zum 3. Mal unser Gast gewesen. Muss man so an dieser Stelle sagen, oder? Das 3. Mal, Jubiläum. Zweites Mal? Nein, Jubiläum haben mich eingeladen. Habe ich nicht können kommen. Hat er geschwänzt. Aber ich habe gewusst, wir haben auf der Liste. Ja, genau, er ist auf der Liste gewesen, ja. Genau. Nein, mega cool, haben wir Leute von der Szene, die so tief drin sind, die so lange mit dabei sind, die da regelmäßig bei uns aufschlagen. Mega schön. Danke vielmals. Hast du ein bisschen aus deinem Leben erzählt? Ja, absolut. Das ist eine mega coole Sendung, die ihr da macht. Ich habe jetzt mittlerweile Anfang Jedi gelesen, weil Stark. Immer wenn ich in die Bude fahre und heimfahre, die geht 25 Minuten am Morgen und am Abend geht sie 40 Minuten. Ja, dann hast du habe ich schöne Zeit, um diese Sendung zu hören. Sehr gut, perfekt. Ja. Hey, ich habe dem nichts mehr anzufügen. Danke euch. Würdet ihr noch einmal das Wort geben? Hast du noch irgendetwas zu sagen oder ist alles gut so? Ich liebe alle, die fischen. Ich liebe den Aschi, ich liebe den Dani, ich liebe den Peter. Hast du den Martin noch vergessen? Den Martin liebe ich weil mit ihm gehe ich an PT. Da sieht man sich vielleicht irgendwo, irgendwann. Und habe euch wirklich alle lieb. Perfekt. Jetzt können wir nicht sagen, wir sind draußen für heute. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Yeah. Erste Podcast in der Schweiz übers Fischen ist draussen. Eben schon Glas und Bier, rufe Fisch verrückt. Treffen sie den Buff oder werfen im Wasser. Die nächste Folge vom Forellenkönig und ein Bär sind im Kasten. Tight Lines, Baby!